Darf ich die öffnen? Darf ich die öffnen? Komm schon, nur ein bisschen. Nur ein bisschen. So gut. So gut. So gut. Migros Eistee. Der beste Eistee von der Schweiz. So. Back on track. Erich, ich muss zugeben, heute Abend stehe ich ein bisschen. On fire. Denn heute hat der Erich vor, zum ein bisschen. Du ja sonst schon Taktik. Aber jetzt, heute Abend. Bah! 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 Rage Quit, Servus! Oh, der Bo ist schon online. Bo, es geht bald los. Pass auf, heb dein Pfeifeli fest. Tetra. Rage Quit, was heißt's? Was heißt's? So, ich lade die Leute gerade ein, ich will gerne keine lange Ansprache halten. Oh, warte, da kommt gerade eine wichtige Eilmeldung kommt noch rein. Danke vielmals für die Eilmeldung. Wichtige News, sage ich da. Nur so und nicht anders. Die Lia auch schon online, sehr gut. Ah, das läuft wie im Schnürli heute Abend. So lobe ich mir das. Wenn man den Leuten sagt, sie müssen pünktlich da sein, dann funktioniert das auch. Peter, da! Sehr gut. Der Megi ist auch da. Ah, sehr gut. Nur noch am Liken und dem Herzli, boah, jetzt hätte ich fast gesagt, spritzen. Also, dann machen wir doch gerade mal eine Party. Wieso tut das bei mir da so komisch? Ja, no, egal. Schauen wir da grad schon schnell. Ba, ba, ba. Okay. Rage Quit, du hast es erfasst. Du hast es erfasst. Nur eins. Beim Top 10, Erich, nur eins. So wie es da steht. Und so wie es da steht. Da. Nur so. Top 10! Und nichts anderes. Der Rocco schaut sich zu. Das könnte noch gut sein. Er hat schon mal zugeschaut. Also, jetzt mache ich da zuerst mal eine Party. Start a Party. Jetzt muss ich sogar checken. Hallo, hallo, hallo. Jawohl, hat's funktioniert. Sehr schön, sehr schön. Party Controls. Make Party Invite Only. So. Jetzt laden wir die Jungs und Mädels ein. Invite to Party. Invite to Party. Der dritte war der Birke. Wo ist der Birke? Oh, der. Hallo, Servus. Was heißt's, Lia? Was heißt's? Top 10. Jawohl, so und nicht anders. So und nicht anders. Hey, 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 wo ist der Kollege Birki? Ich habe ihm geschrieben und ja, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Nein, also nein. Also nein. Der ist schon off sick. Weißt du, jetzt muss ich mir wieder die Leute aus der Zeche ziehen. Ja, schon so. Ja, unzuverlässig. Ja, komm, weißt du was, nehmen wir mal wieder den Homeboy Rex. So. Was? Wow. Lia, du hast den Ding-Server runtergeladen? Ja. Okay. Hab ich. Und schon drauf geübt. Oh, wow. Okay, dann wirst du wahrscheinlich besser sein als mir. Ja, Nee, auf Facebook definitiv. heißt es Sergio. Sergio, logisch. Logisch, Mann. Es ist nur immer schwierig, Benutzernamen auf YouTube, Twitch, alles zusammenbehalten, darum ist es immer schön, wenn ihr den Namen schreibt. Und du sagst es. Nicht Chicken Dinner, Chicken Dinner, easy. Heute Abend gibt es Chicken Dinner. Also Marc, heute Abend Chicken Dinner, fix. Oh. Ja. Heute Abend will ich. Ja, dann hole ich gerade noch ein bisschen Eistee. Ja, mach das, wirklich. Der steht schon neben dran. Sehr gut. Ah, 5 Liter Tetrapackung mit Zapfhahn. Oh, den habe ich heute gerade auch gesehen im Migros. Ich hätte fast nicht widerstehen können, aber ich hatte auch daheim noch 240 Liter. Darum, Yes! Eben richtig. Ah, warte mal schnell. Ah, der Echo. Nehmen wir gerade noch den Echo dazu, weil der ist gerade da. Wo ist er da? So, schauen wir mal. Echo da. Sehr schön. Willst du mich ziehen? Löten. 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 Läuten. Löten. Haben Sie schon geläutet? Alles geläutet, hey. Alles geläutet. Echo hat ich gerade eingeladen. Weh, Echo! Oh, wap, wap, wap. Nur so. Nur so. Also Jungs, Chicken Dinner, das erste Game. Die neue Map, hä? Hat es geheißen. Also es hat nichts geheißen, aber in dem Fall machen wir jetzt die neue. Also dort, wo alles. Ja? Ich hab mich schon eingestellt auf die Map. Auf die neue? Psychologisch. Oh, sehr gut, sehr gut. Und für alle, die es nicht wissen, in die Kommentare nur #ErichforPresident, #Top10, #FreeMigrosIceTea for everyone. Nur so. Und dann weiss der Erich, dass es garantiert ein Top 10 gibt. Also ich lade euch alle ein. Papa Erich lädt euch alle ein. Tim Steinmann, saufen. Ja. Jawohl, da wird gesoffen. Und zwar Eistee literweise. Ja, literweise. Die du nicht rausnehmen kannst. Mal, die kannst du doch rausnehmen. Ich habe sie rausgenommen. Bei der Beta? Ja. Also beim Testserver? Ja. Und wir? Ja, Settings. Ah, oh. Scheiße. Ah. Ja, Ai, ai, ai. Ja. Beim Normalen musst du ja mit Start zu den Settings gehen. So, ich lade euch alle ein in my Party to Games, so. Also Jungs, Concentration Mode, gell? Concentration Mode. Nur noch Taktik. Schön hinterste fucking Ecke von der Zone sein und nur noch. Pa! Piu! Peng! Piu, piu, piu! Ziu! Rabauzk! Reng! Nur so. Nur so. Okay? Nur so. Die Lia fehlt noch. Ich bin am Mittagessen. Ah, okay. Was? Nein. Rage Quit. Ja, ich hab dich schon gesehen. Rage Quit. Ich bin auf der Startseite gewesen. So, also. Startseite Ah nein, du bist noch nicht drin. Oh ja, hab ich schon gesehen. Lia, was soll das? Was soll das? Also der Echo hat sich gestern schon eingeleistet. Du musst aufpassen, Lia. Du musst aufpassen. Du bist angezählt, Echo. Ich weiß. Lia, musst du noch drücken? Bei mir ist, ich kann gerade irgendwie nicht drücken. Wenn du andrückst? Drin, aber ich kann nicht drücken. Also dann mache ich einfach an. Ah. Ich kann andrücken. Oh Gott. Ja, dann musst du wahrscheinlich nochmal 3-mal B drücken, dass du aus dem Menü rauskommst. Dann kommst du automatisch wieder zu uns. Vor allem, es gibt nur North America Server. Ja. Es gibt nur das, ja. Ich bin nochmal beitreten. Der Echo hat jetzt auch kein Höckli mehr. Und auf jeden Fall, alle da draussen. Beim Erich gibt's nur. Oh, ich komme gerade eine Eilmeldung über. Moment. Erich da, Erich Reporter von der Straße von Zürich. Langstrasse da im Hintergrund, Langstrasse im Hintergrund, Menge tobt. Menge top für die Top 10, Erich, dass wieder Top 10 erreicht werden, wenn nicht sogar Chicken Dinner. Top 10, Erich, go! So, jetzt. Danke dir, Erich Jetzt. von der Straße. Yes. Jetzt können wir anfangen. We can. Jawohl! Jawohl! Din, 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 din. So, dann nehme ich nochmal edles Tröpfchen Eistee 1904, 19, was, 88, 89, 89 oder 84? 90. 1990. Nein, ist doch 4, 88 oder 89? Was Also ist ehrlich das? Der Eistee, es hat doch mal auf dem Deckel, Wissen. auf dem Deckel hat sich mal so ein Ding gehabt, seit wann es ihn gibt. Ist nicht seit 84, nein. Ah, Kult, ja. Ja. Könnte schon sein, ja. 84. Kult seit 1988, 84. Also irgendetwas mit 80, das weiß ich. 1880. Rage Quit, das gefällt mir. Du weißt, wie es läuft. Du weißt, wie es läuft, Rage Quit. Rabauzk. Nur noch Rabauzk. Quit. Birki muss ich dann da mal ein Hühnchen rupfen, wenn der da nicht auftaucht. Oh ja. Also das- Hey, nicht nur du, nicht nur du. Ja, da geben wir ihm grad mal zwei feine Backhands aufs Viertel. Mit dem Zing geht's. So, gehen wir dort. Gozzo. Woran geht's eigentlich? Dort, gell. El Pozzo. El Pozzo! So. 3, 2, 1. Oh, langsam mag ich gerne im Schreien. So, ich stelle jetzt die Musik aus und jetzt spielen wir mal Al dente, sage ich da. Al dente spielen wir jetzt. Al dente? Ja, jetzt spielen wir al dente. Easy, easy. Schön taktisch, alles durchgehen, Koordinaten, ob man aufs WC muss, alles. Easy. Ich Also, glaub, ich ich gehe bin in die noch nie da Halle da. gewesen. Also wo gehen wir rein? Wo gehen wir her? Halle? Ich gehe genau da, wo du Gerade da. markiert hast. Okay, Da, gut. jetzt mal zu den Lagerhallen. Einfach bei uns bleiben, Lia, gell? Autsch. Es gibt keine Ausrede, dass man dann zuerst verreckt, wenn man abhaut. Yep. Jetzt, ich sag nur mal, bei mir ist die Map noch nicht geladen. Okay. Ja, nicht nur bei dir wahrscheinlich. Ja, bei mir auch. Ist schon alles ein bisschen am Aufbauen. Bei Nicht, allen ist es. dass es dann morgen ist, so wie gestern ist. Hey, nein, bitte. Aber ich glaube, Kundschaft haben wir gar keine gesehen, gell? Nein, ich habe auch keinen gesehen. Also ich habe niemanden gesehen. Ich kann auch niemanden keinen sehen, aber, Oh nein, Jan, was ist das? aber wir sind nie allein. Wir sind nie allein. Du sagst es, du sagst es. So. Gillette. Oh, da hat's ja schon einiges für den Papa Erich. Einiges hat's da. Ah, herrlich. Dann Nicht machen einmal wir ein da Gun. Red Dot drauf. Geil, nicht einmal ein Gun. Red Dot drauf. Super Uzi. Oh, die kannst grad, du weißt, was du mit der kannst. Ja, die rauchen gerade in der Pfeife, du. Gehen wir in der grossen Halle dort. Das ist nicht mal genug gut, um in der Pfeife rauchen, sag das. Ah, da oben bist du. Ja. So. Wo gehen wir? Ja, gute Frage. Da kommt der grosse Gehen wir da Block. Da, 215. Gehen wir da mal Altstädte erkunden da. Ah, Altstädte. Altstädte. Zürich Altstädte. Sehr ja, gut. Sieht schon ein bisschen danach aus, hä? Ja, das ist es. Hure grün, hure wiesig. Es fehlt nur noch das ganze Gesocks auf der Straße. So. Obwohl, das sind ja wir. Ja, was heisst da mir? Du? Du? Ja, ich bisse. Ich nicht. Aber ich bin gestern doch auch noch kurz auf Zürich. Am Morgen Was? um 1. Wieso? Ja, schau geschwind auf Oerlikon. Hi. Ja, weil Meisterparty gsi. Oh, Wieso hast du mir nicht gesagt? Ah, Ja, ja, du bist ah, ja. Spreitenbach, Mann. Mit dir Ja, darf ich nichts zu haben. 10 Minuten von Zürich, Mann. 10 Minuten von Zürich. Ist schon genug schlimm, dass man zusammen gamen muss. So, ja. Voll. Das ist ja so. Easy, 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 easy. Ja, Ich bin gerade beleidigt jetzt. Oh. Hey, Baby, I Hast love mein Herzli you. Kaputt gemacht. Ich nehme da Zeug auf. Ich weiß gerne, was das alles ist. Aha, das ist das. Ich brauche gar nicht gescheite. Winchester ist. Ja, wenn du willst. Oder Winchester habe ich schon. Wie du willst. Was? Scarel. Skarel oder AKM. Nimm mit, pack jedes Zeug. Ich komme. Ding, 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 Die ding. Häuser sind alle so Schön, wenn ich da wieder verwirrend da. raufkomme. Uhure. Uhure. Könntest du Ich nehme gerne. könntest nicht einfach das Viereckli anbauen? Ja, Weil einfach, vor allem ist es dreistöckig, aber ich finde die Stege nicht. Einfach nur ein Raum. Einfach nur ein Gebäude mit einem Raum. Mehr braucht es gerne nicht. Es ist da deine Mutter wieder im Hintergrund am Schwätzen. Wieder Zeug reinschreien. Immer die Even. Immer die Even. Die will uns nur ablenken, indem sie wieder topless den Stream schaut. So, sind wir da noch? Da ist schon ein Level 1 Rucksack. Nicht einmal ein Ah, hab ich schon. Beste. Was ist Nicht. los da? Ey. Also, ich finde da gerne nichts. Ah, da. Ah, ja, ist da unten. Das Problem ist einfach, die ganzen Dörfer sind da drin einfach zu gross. Das ist das Problem. Ja, das schon. Und du suchst dich dumm und dämlich, bis Sind du wir etwas erst mal gefunden Stufe hast. 2 Rucksack? Nein, eine Stufe Da 3. braucht man Take Stufe it, zwei. Nur take it, take it. Oh Erich, hast du noch 7 Munition per Zufall? Nein, leider nicht, gell, keine. Da jetzt AK ohne Schuss hat's da. Ja, Ich nimm kann mit. dir schon Nimm mit. 60, 70 Schuss Ich geben. habe schon einen eben. Ich kann dir 70 Schuss geben, wenn du willst. Oh, ja, der Erich, hol sie, dann kannst du die 70 Schüsse von mir nehmen. Also gut, wo bist du? Echo, wo liegt sie? Bei dir, Bo, oder? I'm coming to Bei you. mir, ja. Where are you? Bei Gut, mir. ich kann. Wo ist sie jetzt? Ja, Ivan, ich weiß doch genau, dass so ist. Ich weiß doch genau, dass so ist. So, ich komme, ich komme, ich komme. Da, Ah, wo? die, Habt die. ihr vielleicht den Westen Ah, da. gesehen? Ja. Ich bin Danke nicht dir. mal alleine. Scheiße. So, wo sind die Schüsse? Ah, ich komme Ja, grad. die hat Echo. Oh, es Ivan, kommt es gibt noch eins bei mir. Top! Schon wieder. Top 10! Top 10, 10! Top 10! Who are you, Erich? Who are you? Ah, da. Who are you? Wo bist du? Wo bist du? I'm coming! Wo bist du, Mann? Ich sehe dich gar nicht. Ah, dort hinten, hure sich. Dun, dun. Also da kann ich schon ein bisschen Musik machen. Das ist jetzt gerade ein bisschen gerne langweilig. Wo der andere ist schon ausgerüstet, so ein Säckel. Oh, da oben jetzt auch noch 30 Schüsse von der AK. Auf der Stege oben. Moment schnell. Lass Fuck. mal liegen. Warte, ich muss da zuerst mal mein Zeug ein bisschen ausrüsten. So, das kann weg. Ich habe noch 556er, wenn einer braucht. Ich brauch. Oh, ich habe da oben jetzt noch Westen Stufe 1. Da. Ja, komm mit. Wo jetzt noch 762 kann wieder stecken, Marc? Wo bist du? Erich, Musst noch irgendwie Musst du mir Armbrust? rauflaufen? Oder brauchst du noch jemanden eine Armbrust? Nein, brauch ich nicht. Nein, die Challenge habe ich schon gewonnen, bevor sie angefangen hat. Schon gesehen, schon gesehen. Ja. Das ist Da, so. jetzt, nein, Das ist so. Erich. Ah, jetzt sag, ich suche den Marc, dort ist er. Ah, dort, ja. Da, wo Ja, ich schaue, ich komm, ich komm. du steigen. Musst ganz raufkommen, ich komme für die Westen. Ja, hab ich gesehen. Thank you very much. Ich gehe wieder eins runter. Oh, jetzt muss man dort die Stege suchen. Ah, da, gut. Oh, was ist denn da noch? Ah. Bandage nehme ich mit. Da, jawohl, sehr gut. Oh, grenade, I take it. Yes. Braucht noch jemand Red Dot? Nein. Gut. Ah, eins, ja, wäre noch gut. Ja, gut, warte. Bist du da oben? Dann komm ich schnell rauf. Ah, nein, ist gut, ich bin bei dir. Oh fuck. Nein. Nein, jetzt bin ich im falschen Raum hingegangen. Warte mal. Ah, dort. Nein. Ah, sag, man sieht Nein, nichts ich auf dem bin jetzt Bildschirm. unten. Ah, okay, komm. Ich bin durch das Loch runter. Spring das Fenster. So. Servus. Red Dot da. Messi. Bitte, bitte, bitteschön. Bitteschön. Und Marc, kannst du dich parat machen? Vielleicht 4. Mai findet es vielleicht statt. Nein, ohne Witz. Ja, wahrscheinlich schon. Ja, gerade heute grad bei der Hardbrook. Gerade bei der Hardbrook. Ah, ja. Welche Zeit? Oh, wir mit dem Also ich glaube, es fährt so um 8 Uhr oder so an. 8. Und dann kann man einfach so random ein bisschen zocken zusammen und dann, also ich glaube, es ist jetzt noch nicht 100% sicher. Und dann am 9 Uhr bis 10 Uhr oder so ist dann Challenge einfach. Und dann kann man wieder noch mal ein bisschen zocken und hängen und so. Easy. Halt easy Abend, weißt du, so ein bisschen hängen, so ein bisschen easy, Mann. So ein bisschen easy. Easy, easy, easy. Ah, ich habe schon gedacht, das ist er nicht. Was, der Abend? Ja, am 4. Oh, Dax Ra. Hast du mir, glaube ich, mal letzte Woche etwas gesagt, was eventuell nicht ist. Ja, es ist jetzt noch nicht einmal sicher. Ja, Brian aber- Nielsen, Brian Nielsen, was gibt's heute Abend? Aber Das musst ist mir geil, du ich beantworten. kann Das nicht musst mir wissen, du wie. Beantworten. Oh wow, wir haben einen Rocker-Fan da drin, Daddy for Life. Oh. Oh. Oh, Teebeutel-Fan. Teebeutel-Fan drin. Ja, Teebeutel-Fan, ey. Er braucht einen Rucksack. Oh, das nehme ich, den nehme ich. Nehme ich alles mit. Auf jeden Fall, Duxra, auch wenn du ein Rocker-Fan bist, du bist willkommen. Du bist trotzdem willkommen bei mir. Und ich gebe dir auf das, dass du da bist, sogar noch eine schöne Bah! Wer schreibt Top das? Wer 10 schreibt das? Backhand. Nicht, schon geregelt. Alles easy. Beim Erich, der Erich, heute Abend ist der Schon Erich. gesperrt. Nein, heute Abend ist der Erich richtig auf Versöhnungskurs. Ein bisschen Liebe, ein bisschen Passion. Erich, ich kann etwas für dich. Wo bist denn du? Wo are you? Da, ich komme zu dir. Ja. Also, das da ich für dich und noch das. Wow. Also die 100 Schüsse kann ich brauchen, das Magazin Ja, nicht. ein Problem. Wo? Lia, vielleicht kannst du es aufbrauchen, hast du schon geschaut? Da ist noch Magazinerweiterung, vielleicht kannst du es brauchen, ich weiß es nicht. Schneller und Alterbegrenzung gibt es, glaube ich, keine Events, soviel ich weiß. Also nicht, dass ich wüsste. Bin wieder bei euch. Easy, easy. Nicht einmal im Westen Stufe 2, ja. Stufe 1, was ist das? Brian. Einen Schuss gehört? Ich habe etwas gehört, ja. Wieso? Wo? Und das kommt jemand von Norden, hätte ich gesagt. Nielsen macht Späßle. Ja, es geht noch 2 Minuten, dann kommt's Oh, noch, gell? ja, Es würde geht noch ich 2 Minuten. Wo are you? Jawohl, jawohl, Nielsen. vorne. Nur so. Nur so. Da, wo wir schon mal zusammen verreckt sind. Mit dem Ace. Bleib da rein, bleib da rein. Ah. Ja. Ey, danke dir. Oh, Pfanne. Die nehme ich. Was sind wir da noch? Was ist es? Ich habe noch ein Vierfach, wenn jemand eins braucht. Ja, nehme ich gern. Ja, komm da. Ich leg das her. Merci. Die Sonne, oh, nicht da. Oh, die Sonne ist schwer geil jetzt, ha? Oh, Ja, die Sonne ist perfekt. nicht so schlecht. Perfekt. Ha? Da, wenn der Papa Erich mal auswählt. Wenn der Papa Erich mal auswählt. Hä? Himmelssterne, ich sag's euch. Nur so. Ich schau mal nach dem Auto sonst. Wieso, wir brauchen Nein, nicht keins. Wir brauchen nicht keins. Da ist Oh, okay. sehr nah die Zone. Wir sind subito al dente sind wir in der Zone. Subito al dente. Yes. Subito al dente. Da ist noch ein Holo. Ich nehme es mal mit. Und wir sind eh alle da. So. Das Einzige, die grösste Scheiße an dieser Map ist, sobald du nicht mehr in einer Stadt bist, bist du einfach verloren. Es sieht dich einfach Kommen jeder. zu Ja. Ja. Nice. Ausser du steigst auf braune Kleider um. Dann ist es wieder ein bisschen besser. Aber Latschen wir mal ein bisschen in die Zone dort. Ha? Sonst gehen wir dort wieder in die Kirche. Gefunden, wie man Kleider kann wechseln und so. Also wie man einfach allgemein kann, anpassen. Kannst du glaub mal. Nein, kannst du glaub da in dem gerne, Auf in der Beta. TS-Server kannst du nicht. Ja. Nein, aber nur am Anfang geschwind Kreieren. Ja, stimmt. Ja. Ich hab auch gesagt, ich so, wow, 1 Million Punkte. Gerade aus. Ja, ich Einfach nichts. Ich würde gerne. Ja gut, selbst wenn du 1 Million Punkte hast, kommst du ja eh nur Dreck über bis jetzt. 100 Mal die gleiche Hose. Oh ja. Ich habe T-Shirt auch, Schuhe. Ja, Schuhe, immer die braunen Schulschuhe. Immer. Die braunen Schuhschuhe. Schulschuhe. Schulschuhe. Sorry, mein Fehler. Der ist schon Mein etwa Fehler. PC, gell? Ja, Der ist schon etwa so wie der PC, PC, gell? Personal Couch. Ja, ich hab's zuerst lang nicht gecheckt und also denkt, hä? Auch die so. Und dann habe ich gedacht, wie kommt jetzt der auf die Couch? Ja, voll. Irgendwann Ah, habe ich es da dann gecheckt. hinten bei mir, da Wo? hinten bei mir, einer Okay, auf Ast. Ist nur einer. Was, auf wie viel? Habe nur einen gesehen, da hinten, gerade in diesem Block da, bei mir. Habe ich nur einen gesehen. Also in dieser Villa da, hä? Warte, ich werfe mal eine Granate rein. Oh, okay. Er ist down. Wo? Da. Auf Stege ist er, auf Stege. Ich kann jetzt mal dich wiederbeleben. Ja. Wer mich angehittet eigentlich? Ich. Weil du bist gerade durchgesäckelt vorne. Ja. Merci. Bitte? Wow, scheiße. Oh, er ist oben auf dem Balkon. Oh, scheiße. Ah, oh, Wow. oh. Oh, scheiße. Schon gut, schon gut, schon gut. Ist im Gefecht gewesen, ist im Gefecht gewesen. Alles easy. Ist er immer noch oben? Nein, er ist tot. Ich habe ihn getötet. Nein, er ist runtergekommen. Ja, okay. Ich habe ihn schön Gestorben. umgebracht. Ich habe ihn schön umgebracht, nachdem ich. Ah ja, er ist nicht mehr da. Aber wo ist So. die Kiste? Bei mir? Da Ah, unten. unten. Hat er vielleicht Helm? Du keinen. Ja. Ah nein, ich kann nicht das machen. Nein. Ich werde meine Waffen abgelegt. Das weg. Welche? So, jetzt haben sie wieder. Nein, ich habe sie wieder. So. Oh. Sorry. Hoi, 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 hoi. Vor allem, ich brenne die ganze Zeit. Wie brennst du? Ich bin durch. Ja, ich bin auch am Brennen. Ich bin durchgehend am Brennen jetzt. Ja, da ist Moni vor dem Skat. Da hinten, Du machst gell? eine schöne Spur. Scheiße, das ist noch ein bisschen auffällig, wenn der Erich brennt. Aber das ist genau, was der Erich heute oben. Der Erich brennt heute oben. Der Erich brennt. Und macht nur noch. Er macht nur noch. Ba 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 ba! Ba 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 ba! Ba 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 ba! Hey, es leben noch 27. Wurde viel verpasst. Ja, wir haben sie mega auch Rage wird jawohl grilliert. Schön grilliert. Bis auf den einen da, wo zwei noch down hat. Down hat. Nein! Nein, ich habe den Erich ausgestellt auch. Und ihr den Mark angeschossen. Ja. Ja, blutrünstig sind wir heute. Ja. Ich laufe einfach brennend durch die Gegend, aber ist ja egal. So. Was, du brennst immer noch? Ja, ich brenne die ganze Zeit. Ah, da hat's noch. Und der Molotow, Nein. er steckt in mir drin. Der Molotow steckt in mir drin da vorne. Das muss ich mir anschauen. Da auf dem Balkon. Herrlich, herrlich, herrlich. Erich on fire, Even. Erich on fire, du Nur noch sagst es. PUBG, nur noch PUBG. Also, wir müssen ein bisschen Zone, gell? Wir müssen da durch. Da. Aber Erich, wie hast du Oh, das ja. geschafft? Keine Ahnung, ich weiß es selber nicht. Ich weiß es selber nicht, Oh, wie ich schau das mal, geschafft wo habe. ich jetzt bin. Einfach auf so einer Aber Dächli. es tut dich Yes. nicht hurt oder so. Ich glaube, das ist einfach, weil die Molotow. Boah, jetzt sicher ein Uhrenstrahl. Ja. Erich, die Fackel. Oh, no. Der olympische Fackelträger. Aber Sie braucht würden man jetzt kein einfach Licht mehr im schiessen. Dunkeln. Nein. So. So. Also ich sehe da unten noch niemand. Also Erich, ein Gruß von meiner Mutter. Hast du Bleigen? Wenn ich Bleigen hätte, würde ihr das bis auf Zürich hinterher spüren. Nur, dass das klar ist. Du, danke fürs Hosting, Mann. Geiles hier. Das gibt ein Top 10 Backhand. Bah! Nur so. Nur so. Ist das dort? So, nur noch über den Berg und dann haben wir es. Eric, where are you going? Eric, where are you going? In die Zone? Da um den Berg rum. Ah, gehst links am Berg. Oh, harter Krieger. Aha, Granaten ausrüsten. Okay. Hä? Nein, es bleibt immer noch. Steven, es bleibt immer noch. Leider. Aber merci für den Tipp. Wenn wir da auf den anderen Berg rüber schauen. Sind wir da im Tessin, dass so viele Palmen hat? So ist los. Hey, sicher. Sicher. Wir SG in Zürich. Aha. Steven ist am schönen St. Gallen. Schöner St. Gallen in dem Fall. Ha? Ich weiss, es hat nichts genützt, der Trick, den man mir gesagt hat im Chat. Wieso? Was hat sie geschrieben? Sie haben geschrieben, Granaten wechseln. Aber es tut nicht. Aber das macht nichts. Auch so schaffen wir es Chicken Dinner. Auch so. Aber bist du auch ein bisschen speziell also, ich bin einfach der Kugelfänger von euch. Oh, ich probiere das etwas, wenn wir da durchgehen. Keine Ahnung. Das sehe ich, ja. Wir jetzt einfach in die Zone jetzt da reinkommt. Oh ja, sie kommt schon. Oh. Werkzeug weglegen und sprinten. Und da unten wird geschossen. Ich hätte sonst zwei Medikits dabei. Ich habe nur nicht einmal einen. Ich habe nicht, ich habe nur Bandagen. Lieg. Gehen wir da geschwind am Boden. Da liegt. Komm zu mir, Echo. Oh, sehe einen auf 125. 125. Oh, auf mich wird geschossen. 125? Ich sehe nichts. Ja, ich habe 8-fach, deswegen sehe ich. Ich schwöre Wo? bitte. Ah, da unten. Ja, also, 120. Wo denn? Koordinaten? Wer bräuchte das Medikit? 120. 120. Ich sehe nichts, ich sehe nichts. Auf was schiessen ihr? Squad ist schon immer am Schiessen, gell? Muss man aufpassen. Ah, dort hinten. Dort ist ein Auto. Achtung, auf 120. Ja. Er riecht schon ein bisschen, habe ich das Gefühl. Oh, einer da bei mir unten, einer da bei mir unten. 100, 100. 100, okay. Ja, bei mir auch. Auf der anderen Seite. 110. Ja, ich sehe ihn. Wo ist er jetzt? Sieht man nicht mehr. Beim Auto stehen sie. Achtung, beim Auto aufpassen, gell? Alter, die Flamme, da siehst du fast nichts mehr. Wo ist das Auto? Bei... Hey, ich passe ja gar nicht auf. Bei 120 läuft er, geht jetzt hinter den Bäumen. Ist jetzt hinter der grauen alten Baum gegangen. Bei der Palme dort, auf 125. Ich sehe Er piekt führen, er piekt führen. Bah! Okay, nicht getroffen. Ich habe einen genommen. Schön. Ich habe auch einen genommen. 105 im Schüppli. 105 im Schüppli. Ah. Jungs, Zone, Jungs, Zone, Jungs. Ja. Okay. Aber. Welches Schüppli das? Die eine da unten. Unten, geht bei uns, 85, 85 da bei mir. Hinter dir, Echo, hinter dir. Bogen da unten bei der Palme. Wo ist er gewesen? Wo ist er gewesen? Boden. Boden, Boden. Er ist weg. Ja, sehr gut. Ah, da ist er gewesen. Sehr gut, Einer sehr bei gut. mir, ja, einer bei mir vorne, einer gerade bei mir. Okay, ich komme, ich komme. Ja, ich laufe, ich laufe, ich laufe. 115. Gerade näher bei uns. Ich sehe einen Säckchen auf 115. Achtung, hinter Ja, uns grad da. da. Nein, da er rennt vorne. zum Schüppli. Einfach führen, einfach führen. Die Zone drückt sie dann schon zu uns. Wo ist er, Rico? Oh, ich werde angeschossen. Wo, da? Hinter dir, Rico. Ah, danke, jetzt habe ich gerade das Leben gerettet, Mann. Ich werde beschossen. Ich weiß zwar nicht von wo, aber ich werde beschossen. 155, 155. Ich glaub, auf dem Ah, Berg. scheiße. Ich bin getötet worden. Sind die nicht, Mann? Sind die Im 155? Schüppli auf 125 ist einer. Ich laufe da ein bisschen runter. Ja, ich auch. Hittet. Am Fensterli. Ich probiere mich schnell heilen. Verdammt, der hat mir jetzt hure viel Leben gekostet. Ja, mir auch, mir auch. Wo bist du, scheiß Michi, Mann? Ja, eben im Schüppli auf 125. Also ich weiß nicht, ob es immer noch 125 ist. Immer noch 125, ich sehe einen Okay. laufen. Jetzt schau dafür. Sind mehrere, sind mehrere. Zwei. Ich Eine seh nichts genommen, da unten. bietet, aber nicht down. Wo im Schüppli auf 125? Dort im Schüppli drin. Ja. Oh, Auf ja. links ist Ja, auch genau. einer nicht gesehen, gell? Ich weiss nicht, wo er 125. gegangen ist, aber auf linker Seite haben wir auch einen, gell? Okay. Ah, er ist jetzt hinter dem Schüppli, kann das sein? Ey, Echo, was sagt er schon einfach führen? Der Echo will's wissen, hä? Der Echo will's wissen. Wow. Wo ist der Schuss gekommen? Einer sieht mich. Okay. Okay, ich bin jetzt nicht weg. So, als würde jemand angeschossen werden. Hands. Ja, ich. Rippin. Andere. Sali Uli. Was heisst's, Rippin? Was heisst's beim Top 10, Erich? 125 mit der Schütte. Ah, scheiße. Ah, Okay, warte. Ich schau, dass ich hoch kann. Bleib dort, bleib dort, bleib dort. Beheil dich. Sind Ganz- zwei ich sehe, dort, von gell? wo. Wo genau ich komme? Bin jetzt gerade hinter dir. Kannst du mir genau die Zahl sagen? 125. Okay. Gut, gang zurück, gang zurück. Komm zurück. Nein, unten, bei der kleinen Häuser dort. Jetzt bin ich dran. Ich leg jetzt da mal ab. Mann. Vorne, ja, mach. Rippin, grad noch gerettet, grad noch gerettet. Grad noch gerettet. Da mach ich eine Ausnahme. Da macht der Erich eine Ausnahme für dich. Aber nur heute. Ah, Nur nein, heute. Das hat sicher niemand. Zweite Weste. Oh. Die sind sicher am Meilen, Wow. glaub. Wo sind's denn alle? Im Hütli noch dort unten? Ja, dort, ja. Die, ja. Auf 125. Es sind zwei, habe ich gesehen. Da ist er auf mich geschossen. Ja. Ah, Oh, beim zweimal Hütli, hittet einer. es segelt einer. Eine down. Einer ist down. Jawohl, sehr schön. Ja. So, der ist weg. Gut. Der andere kommt, der andere kommt, der andere segelt über. Wow. Ah, Achtung, Hittet. bin Knockout. hinter ihm. Ich komme, ich komme. Ich komme, Bo, ich komme, Bo, ich komme, Bo. Wow, da hat mir gerade einen Bleib. Headshot gegeben. Jetzt ist er Eine auf down. 110. Ah, nein, Eine down. Ja, ich bin beim Heilen, ich bin am Heilen. Einer habe ich down von dir, gell? Einer So. ist weg, ja. Sollte der zweite. Wir müssen in die Zone ein bisschen schauen, Erich, gell? Geradeaus. Auf 105, auf dem Hügel. 105, okay. Ja, ich seh ihn, ich seh ihn, ich seh ihn. Es sind zwei. Einer müsste jetzt gerade so. Der braucht nur noch einen Hit. Der braucht nur noch einen Hit, der beim Berg. Hey, einer ist auf 110 hinter dieser Fuck, Mann, ich hab ihn einfach nicht getroffen. Palme. Der ist am Meilen, der ist sein Kollege am Meilen. Ah, Einer ist auf 110 hinter der Palme. Ja, hast du gesehen. Einer ist auf Ah, da, ich seh ihn. Er segelt runter zu der nächsten Palme. Auf Südosten. Jetzt ist er wieder, ja. Zwei Leute dort unten. Ah, es sind ich zwei hab dort. keinen Rest. Ah, fuck, ich bin knocked down. Ah, warte. Komm. Äpfeli, Fuse Tea? Lauft über die Wirklich, Straße. ist das eine ernsthafte Frage? Komm, Erich. Du willst das Wort Fuse Tea benutzen? Fuse Tea? Zone, Jungs, da Chiefchen. Schnell, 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 heilen, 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 schnell. Sonst bin ich weg. Sehr gut, Lia, sehr gut, Lia. Ich glaube, ich habe dort unten gerade einen gesehen. Auf 100 oder so habe ich einen gesehen, unten bei der Straße. Scheiße, ich muss mich heilen. Vor uns ist, Ja, glaube ich sehe ich, einen einer, auf gell? Aufpassen. 100, 125. Vor uns? Nein. Ja. Ja, vor uns. Ich muss mich schnell heilen. Also welches vor uns? Ja, ich weiß nicht, wo Er genau, säckelt zu aber ich uns. kann einen gesehen. Er ist jetzt auf Habe 100. ich gesehen einen? Hittet einmal. So. Ich bin mir am Einer Heilen. ist unten, auf Einer der ist Stein. ah, Zahl. scheiße. Ich muss mich noch heilen, muss mich noch heilen. Drei. Oh, scheiße, ich bin so stark. Eine down, eine down, eine down, eine down. Achtung, irgendwo von 50 kommen auch noch Schüsse. Oh Gott, wieso geht das Heilen so hure lang? Es sind Boah, zwei der ist geblieben. Es sind zwei. Der ist hure hoch gespickt. Mein Der ist einfach rumgespickt. So. Ich bin wieder back, aber ich habe keinen Ich habe Helm. vorher einen gesehen auf 85. Ich auch nicht, ehrlich. Sehr gut, also, dann gehen wir doch ein bisschen Kamikaze. Einer ist auf Ash. Hinter dem Stein, Was? grossen Stein. Auf Est. Ash, Ash. Du meinst Osten? Was Est? Ost, Ost. Osten, ja, voll, ja. Ah! Ja, da schießt ein Körig. Körige Ballerkanone hat er da. Habe ich gesehen, unter 10. Unter dem Baum da. 110. What the f... Hinter uns, hinter uns, hinter uns. Wo? Wo hinter uns? Ich komme. Ich komme, ich komme, ich komme. Bleib stehen, bleib stehen. Oh. Da ist einer irgendwo. Hä, wo schiessen die? Da bin ich gut, da bin ich gut, da bin ich gut. Kannst du mir rein? Ah, fuck, von wo hat er geschossen? Ah, dort oben, auf 35, 35, gerade beim Hügel. Bleib so, Ja, bleib so. ich bin Ah, ich bin weg, ich bin weg. Komm. Das ist 25 echt. ist er. Ich kann nicht Ein einmal auf mehr. echt. Ah, und Äpfel, damit du weißt, welche Eistee der Top 10 Erich trinkt. Migros-Eistee, der beste Eistee von der Schweiz. So einer kommt, Achtung. Ich bin tot, ich bin tot. Ah, Komm schon, vor dir, Bo. jetzt musst du es holen, Marc, jetzt musst du es holen. Los. Er kommt, Bo. Ah, Dritte. Top 3, Erste. Top 3, das heißt Top 10! Top 10. Top Da soll der Teebeutelkopf noch kommen. Da soll der Teebeutelkopf noch kommen. Ganz einfach. Ganz einfach. Nur noch. Pa, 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 pa. Ein Kill. Ein Kill. Der Maske. Ist zu wenig. Ist zu wenig. Eindeutig zu wenig. Da müssen Backhands am laufenden Teil verteilt werden. Ah, Da schade, drin. Mann, schade. Ja. Bah! Ja, ich sehe den Berg. Bah! Wir sind ein bisschen Nur so. Platz gewesen. Piu, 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 piu. Ja, aber Also, nur Jungs. ganz am Schluss. Das ist sehr gut gewesen. Ja, haben wir den besten Ja, voll, Platz am gehabt. Schluss, Das ist ja, sehr voll. gut gewesen. Da Nein, machen wir ich grad meine am nochmal. Schluss, ich meine am Schluss. Rage, GG, du sagst es. Gerade mal Wer ist der Teebeutelkopf? Der Rucka ist der Teebeutelkopf. Nein, der Rucka ist es. Der Rucka ist der Teebeutelkopf. So, alle ready? Alle ready? Ra. Die Lia muss noch andrücken. Bei mir laden sie irgendwie nicht. Darf ich nochmal eine Einladung? Erich. Bitte. Ja, Moment schon. Warte. Ich lade alle nochmal ein. So. Invite Party to Game. So, gut, Einladung raus. Merci. Ja, hat's bei euch auch einen neuen Ton gegeben auf der Xbox? Ja, ich hab zuerst Ah, gemeint, das ist der neue Update gewesen. ich hab gemeint, mein Headset sei Ah, kaputt. Nein! Ey, wer ist das? Nein, wo bin ich denn? Ich bin da einfach mit zwei anderen. Ja, da gefällt's mir besser. Ja, nicht schlecht gewesen. Dritte, Gott vertelle. Top 10 Dude. Top 10. Für das, dass ich nur mit einer Hand spiele heute. Ey, nein, irgendwie spinnt jetzt bei mir gerade mega. Ist wieder Ich bin passiert, bereit oder? und das zeigt nichts an. Hä, ja? Du musst wieder raus und dann wieder reinkommen. Nein, dann brauche ich nochmal eine Einladung. Oder ich muss mal schauen, ob ich Ich kann dir schon Einladung schicken. Ich kann dir schon Einladung schicken. Danke. Ja. Ah. Ich glaube, Platz 3 war nur gewesen, weil wir das Pfeifeli nicht nach links gerichtet haben. Also natürlich nicht die Lia, aber wir Männer. Auf jeden Fall. Ach so, bei mir ist schon auf links gewesen, eigentlich. Bist du sicher? Bist du sicher? Ja, Du sagst auch zu Osten Est. Ja, bei mir zeigt Est, ja. Zeig Est. Jetzt habe ich es geschafft. East! East heißt das. East, East oh, wie easy! Migros East. Zitrone, Zitrone. Einfach ein Träumchen, wenn er frisch aus dem Kühlschrank kommt. Wow. Weißt du, fein. Mm. Schön kalt. Ah, Eigentlich ist er noch besser, wenn er aus dem Eichenfass kommt. Mm. Ja, das ist halt bei mir, wenn ich im Keller bin, im Zapfhahn. Ja. Wenn Dann hat er so leicht einen holzigen Eichengeschmack. Mm, Oh. ah, Wow, und noch ein paar schöne Speisli hat er drin. Für die ganz harten Typen. Ja, Fein. dann gibt es fein. eben einen roten Schnauz. Peter, das liegt an den Einstellungen. Weil sonst wäre das Teil da drinnen und wenn ich im Bild bei mir selber schaue, sonst wäre es spiegelverkehrt, wenn ich etwas zeige. Und dann ist es verdammt doof, weil dann ist, wenn ich so mache, ist er dann da und nicht da. Ah? Ah? So, also muss der Papa Erich wieder Holen wir auswählen. schon raus. Ist der Papa. Oh ja, El Pozzo, ha? Da. El Pozzo. So, wo ist es da? 3, 2, 1. Rabauzk! Disaster please. Peace. Disaster Peace. Oh my fucking God. Ah, weißt du, was gibt das für den Follow? Weißt du, was gibt das für den Follow, Disaster Peace? Bah! Top 10 Backhand. Top 10 Backhand. Ich würde sagen, keine Ahnung. Haben wir kaum geschafft? Ja. Ich sehe aktuell niemanden. Ah, nein. Ich hab gemeint, weit oben, Ich aber geh bei anscheinend der nicht. Arena. Ich geh bei der Arena da. Ja, ich gehe komm da gerade rein. vorher. Hat's da unten etwas? Ja. Oh doch, da hat's Da, etwas. ja, voll. Das ist mir. Römer, Römer. Desaster. Mit dem Platz. Du weißt. Was heißt beim Top 10 Erich Desaster? Was heißt beim Top 10 Erich? Es heißt nur eins beim Top 10 Erich. Boah, Ja. das ist verdammt verbuggt. Nein, ich bin im Band hier. Nein, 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 nein. Komm raus. Wie kommt man da raus? Was hab ich gesagt? Wow. Du musst einfach rauflaufen. Okay. Ah, boah, jetzt habe ich gerade gemeint. Ist egal, alles vorbei. Machete, Rucksack, nehme ich. Ist alles vorbei. Alles, das ganze Leben von mir ist einfach vorbei. In einer Sekunde. Desaster, nein, nicht Top 3. Nicht Nein, eben Top 3 Desaster. Also, ah, Desaster, also da musst du ein bisschen, da müssen wir nochmal drüber, Desaster. Da müssen wir nochmal drüber. Der beste Loot. Da, dort oben steht's. Und jetzt Dort steht, wenn ich her Piu, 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 dort steht's. Ich kann 4K, SKS, alles. Also, du hast ein paar Hints bekommen. Ein paar Hints hast du bekommen. Das Einzige, was mich ein bisschen stört, dass ich jetzt eine Car habe. Ja. Du kannst Wo ist denn so. so? Du Ah, kannst, sind wir in Zone? Wir sind in Zone, Jungs. Also in dem Fall ist bei dieser Map immer. Wie heißt es? El Pozzo. El Pozzo. El Pozzo. Wo bist du, Marc? Weil ich habe dir etwas. Da, wo wir vorher gestartet sind. Ja. Ah, yeah. Desaster, jawohl! Very much. Nu, Ich bin da, weiß, bin ich dann! Und nur so. Yellow, yellow. I am coming to you. Stufe 2 West. Oh. Hab ich. Die nehme ich grad, die nehme ich grad, wenn ich schon auf dem Weg bin. Ah nein, du bist weit weg. Ah, scheiße. Ich gang zum Bo. Kann ich auch. Ah, ich komm zum Echo. Ich komm zum Echo. Du bist ur weit weg. Schieß mir an, dort herlaufen. Ja, was? Schieß mir an. Warte, ich Schieß bin mir an. grad bei dir. Ehrlich, ich bin runtergeguckt. Ah nein, doch nicht. Ah, jetzt, Ja. jetzt. Warte, Jetzt hat's warte, ich werf geklappt. das da runter. Warte schnell, warte schnell, warte schnell. Ich werf das da runter, warte. Moment. Das geht sicher nicht. Sicher geht es, schau. Nein, es geht nicht. Es liegt da oben. Warte, ich komm hoch. Hey, jawohl, nur so. Jeder, der in den Chat kommt, muss als allererstes Top 10 schreiben. Top 10! Patronen gut. Für die Karre, ja. Urstark. Thank you. Du weißt, Erich ist ein Geber. Oh, wie der SKS. Erich ist Was ein macht Geber. er jetzt? Ein Geber. Ein Geber. Ein Geber. Ein Geber. So, ich gehe jetzt mal zum Echo. Ich glaube, bei dem hat es ein bisschen Material, habe ich das Gefühl. AKM bei mir, wenn du willst. Oh, ich komme, ich komme, ich komme. Gerade hier mehr Geschoss. Wo sind die Waffen? Wo Ja. sind die Waffen? Ah, da, sehr gut. Ja, da. Ja, ich frage mich auch, wo jetzt die Waffen sind, weil ich habe nur Sehr gut. Shotgun. Ah, da freut sich der Erich. Da freut sich der Erich an so Da ist Waffen. schon wieder ein AK. Da freut sich der Erich. Was ist das? Da ist ein UMP bei mir. Ja, Also Ah, kann, nimm du die mal, ja. kann jemand nehmen, wenn jemand will. Wenn jemand Gelüschli hat, kann er sie dir. Heis, du sagst es. Top 10. Da, komm. Warte mal, wo ist sie gewesen? Da. Fünfer brauche ich, wenn jemand Ah, da hinten. Merci. Ja, Also, ich bin abgelenkt worden. Heis, nein, ich habe aktuell nichts. Top Da ist 10. Zwei Rucksack bei mir. Jedes Game, jede Runde, jedes Leben! Wer Scheiße, ist gewesen? sorry, das bin ich gewesen. Sorry. So, jetzt brauche ich auch Fünfer. Ey, Chingo Chango. Chingo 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 Chango Chingi. Füdli laut, Füdli laut. Was Du, heißt's? Erich, du, Was ich heisst's? habe aus Versehen geschossen, weil meine Mutter die Eisfilter so knapp gelernt hat. Über ihre topless Körper. Ja. Dann ist ja nicht so schlimm. Darum habe Oh, ich Rippin, geschossen. ist das so? Ist das so? Oh, dann schalten wir gleich zum Aussenreporter. Hallo? Nein, nein, Baby, ich komm mit früher heim. Hast die geile Strümpfe an? Hast die geile Strümpfe an? Oh ja, das klingt gut, das klingt gut. Oh, zurück ins Studio vom Okay, Erich. Mexiko. Wir gehen zurück ins Game. Hey, what the fuck, da bin ich doch vorher schon mal drin gewesen, weil so verwirrend das Ding. M4, who are you? M4, I want you. Okay. Jingy Django. Ah, du sagst es. Nur. Top! Ja, mit dem Ten! ganzen Scheiß drin. Das ist M4. So, also irgendwie brauche ich noch Visier. Ja, Visier, nicht nur du, ey, ich auch. Visier. Nein, nein, ich kein. Ich brauche alles noch. Alles. Ich könnte noch irgendwie zweite Waffe brauchen. Eine zweite Waffe. Ah, du hast nur die UMP, gell? Ich kann nicht. Ja. Ist deine Mutter wieder sauber? Also, ich meine vom Eistee meine ich. Vom Eistee! Vom Eistee! Ei, ei, ei. Gottverdammt! Ja. Erich, bitte. Der Erich ist glücklich verheiratet. Hallo, hallo! Ah, was? Schön. Da sind andere Frauen. Hey, jetzt bin ich baff. Tabulös. Jetzt bin ich baff. Wieso? Ja. Ich bin auch schon ein bisschen So. schockiert. Wieso bist du baff? Ja, ich bin wieder, geht's noch. Hä, das ist ja schon lange klar gewesen. So, Ja. Die Frau hockt neben dir, dass das gerade so gesagt hat. Die hat immer ein wachsames Auge auf den Chat und auf all meine Aktionen. Ah, ja. Ja, da glaube ich. Oh, jetzt brauche ich aber das 8-fach Visier oder das 4. Das habe ich Ja, ich schon auch. auf die Karte. Oh. Ich auch. Ich habe auch gefunden. Aber du hast keine Karte. Even, Ja. was, Alter? Was, Alter? Eben, ja. Oh, SKS. Ja. Willst du es, Kreis? Gibst du mir den Karte? Oh nein, besser nicht. Ah, ja. Rippin, das ist richtig entspannende, richtig schön entspannende Stufe zwei bei mir. Fahrstuhlmusik. So ein Wer bisschen, braucht so ein denn bisschen das hier? Habe ich schon. 80s Action Ja, Music. ich- Weißt du, weil wenn der Erich Ja, ich habe einen roten Block. einen auf Jetzt Action lieber macht mit Augen zu. und nur noch Papa, Papa, Easy. Papa, Papa. Stufe Braucht er zwei derige mehr. Musik. Wer braucht- Piu, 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 piu. Oh, jetzt habe ich noch das erweiterte Magazin für die SKS, Baby. Bei mir, ich bin Oh, Oh, Progwork. Das Oh, gebe ich dir. Progreg, da hast du einen wunden Ja, Punkt ja, getroffen. ich komm. Fortnite. Fortnite. Ein Coming to bisschen you. tiefer wäre noch gut. Fortnite Ja, ah, ja, spielen das- Leute. Fortnite spielen Leute, Ah, die so gross das sind. ist wieder schlecht. So. Wieder schlechte Deals sein. Warrior. Und der Controller, damit sie rein so heben müssen. Yay! Fortnite! Fortnite! Kann ich dir nur sagen? Mama! Fortnite! Da, da. Ich habe für dich Nu? So. Kompensator, das da und das da. Cool. Aber Magazin, ja, voll Magazin ist mir gegeben. Thank you very much, my baby. Du, könnt ihr mir mal ein Vierfachvisier geben? Wäre das jetzt mal möglich? Ja, eben, habe ich auch keinen. Das ist das Ah, Problem. scheiße, sorry, Oh, ich Oh, Even, der ist gut gewesen. Der ist gut gewesen. Der ist gut gewesen. Ist wieder passiert. Ja. Jawohl. Rippin, der ist gut. Der ist gut gewesen. Der ist gut gewesen. Also, ich habe Luftschlösser daher. Nein, ich habe schon einen gefunden, sorry. Ah, okay. Oh. Schon easy. Was ist das? Oh, zweifach Visier. Das nehme ich doch. Das nehme ich doch gleich mit. Was? Du? Mhm. Bist du, ey? Ja, es ist in einem Rucksack versteckt gewesen. Oh, was ist das? Ein Rucksack kann man nicht brauchen. Yes, bitch. Oh, yes. Hey, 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 hey. Wir haben hier junge Leute unter Was uns, hast du? gell? Vieri? Nein, nicht etwas geil gefunden, sorry, Erik. Nicht, Gell? nicht kontrolliert. Ja, nicht kontrolliert, wie wenn der Marc vor der Steffi steht. Unkontrollierbar ist er dann. Nein, das schüttelt mir ganz Nervenwasser aus dem Kopf, ey. Wenn ich die Knie sehe von der Steffi, ey. Ich weiß nicht, was du mit diesen Knien hast, Mann. Ich check das nicht. Ich check das nicht, Mann. Ja, schau. Hast du das Bild noch nie gesehen, wo sie da so einem Event war? Sie hat das Kleid angehabt. Also Da hab ich auf TubeCon. die Knie geschaut. TubeCon, kann das sein? Ja, kann sein. Ja, kann schon sein, ja. Ja, und dann, was ist mit den Knien gewesen? Hat sie aus... Ja, überhaupt nicht schön, überhaupt nicht schön. Wie Fußballer, so richtig schief. Ah, nein, das will ich nicht. Ah, der andere. Marc ist ein fieser Hund, ey. Marc ist ein fieser Hund, weißt du? Und ich muss dort dann noch auftauchen, weißt So, ja, ich auch. du? Dem muss ich mich rechtfertigen. Ich muss ihr, glaube ich, eh noch reissen. Er braucht noch. Ja, ich auch. Ich habe versprochen, leider. Ich glaube, es sind alle. Ja. Aber sie hat die Haare wieder gefärbt, neu blond, habe ich gesehen. Echt? Nicht schlecht, nicht Ich bin da nicht up to date. Ich bin da leider nicht up to date. Ja, das ist mir gerade aufgefallen, als ich das Video gesehen habe. Hat mich gerade geblendet. Wo immer am Kontrollieren. Ja, Mann. Ja, Mann. Ja, Bo ist ein Story. Bo hat sich verliebt. Der Bo hat sich verliebt. Bo hat sich verliebt. In der SBB und dann kontrolliere ich euch. Du willst vom. Wer ist nicht noch Pfanne? Ja. Er ist noch Pfanne. Los, Jungs. Also. Ja, so ist es. Ja, eigentlich, schau. Hä? Oh, fuck. Oh, da jetzt noch Mini. Sorry, Comments bei Facebook haben nicht funktioniert. Tut mir leid. Alle, die bei Facebook drin sind, machen wir eine Special-Runde. Ich sage dir Frankie, Servus, Simon, ah, Samuel, Top 10, du sagst es, wer haben wir noch drin? Ah, der Migi ist wieder da. Oh, der Migi ist gehörig gepostet, dann haben wir noch Cengiz. Ah, er hat verpennt. Der Ceng, So, jetzt geht mit meinem Car in Krieg. der Birki hat verpennt. Der Birki hat verpennt. Ja, haben wir auch geschrieben gehabt. Hab ich gesehen. Oh, Svenja. Da! Top 10, Girl. Top 10 to that. Hast du nicht genug Controller parat? Ja, also, oh. Hä, wieso kann ich nicht weiter auf den Kommentar? Ah, gut. Alles liken, alles liken. Alles liken auf Facebook. Stream am Schauen. Nicht Even wahrscheinlich im Nein. Hintergrund. Nein, die Even. Facebook, Facebook, Nicht überfahren. Facebook, Facebook, Nein. Facebook, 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 alles geht liken. Alles geht liken von diesen Jungs. Sehr gut. So. Das ist eben der Scheiß am Facebook, dass Nicht manchmal nur einfach Kommentare nicht aktualisiert. Aus irgendeinem Grund. Dann musst du irgendwie wieder refreshen und dann tut's wieder. Hast du deine Ofi heute schon gehabt? Weed Skillet. Wo bist du? Wo? Ja, ich bin schon mal unterwegs. Weed Skillet. Der Erich. Der Top 10 Erich trinkt nur Eis. Ja. Top 10 Bist du am Fahren, Eistee. Rico? Migros Eistee. Ja. Der beste Eistee Sicher ein von der wenig blau. Schweiz. Ha, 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 ha. Ha. Willst du mich Kannst ziehen? du fahren? Willst du mich ziehen? Aber wo willst du mich ziehen? Also ich muss da ein bisschen Ballast abwerfen. Willst du an meinem Finger ziehen? Das tun wir Das da schon, her. aber du musst nicht fürzen. Ja. Das tun wir da her. Der Echo kommt schon mit dem Hintergrund. Das tun wir Glaubst du, weg, ja. das tun wir weg, das tun wir weg, das tun wir weg, das tun wir weg. So. Full Konzentration Mode. Drogen, Cannabis, Ah, ja. 5 Stutz, 5 Stutz. Jungs, Simon, geh, was machen? Was machen wir da? Keine Ja. Ahnung. Keine Ahnung. Alle aus und gehen looten. Wer ist denn da hergefahren? Wer ist der Fahrer? Ich? Ja, ich habe den Bock genommen. Du bist Hey, Bo, häng noch mal so geil raus. Ah nein, schade. Vorher hat es ausgesehen, als hättest du den Ellenbogen draussen. Wieso? Willst du einen Reibungsjob machen? Ah. Ah. Kevin! Ah. Die Leute checken es langsam. Die Leute checken das langsam. Ich schalte zum Reporter Erich, weil er will euch erklären, was die Leute langsam checken. Nur originell. Jawohl, Erich, die Leute checken langsam. Top 10 ist das neue Jugendwort 2018. Top 10. Plus #GFVPräsident plus Free Migros for everyone. Das am Martin. Der Strassenreporter Erich, direkt von der Langstrasse in Zürich, zurück zu dir ins Studio, Erich. Jawohl, danke dir, Erich, danke dir, Reporter Erich, und wir schalten live zurück. Live zurück ins Game. Hoppala. Wenn wir die andere Karte nehmen? Ja, ich nehme die andere Karre. Da rein. Oder wir nehmen beide. Schau mal, wer schneller ist, komm. So, komm, gib ihm. Gib ihm, Marc, gib ihm. Ciao, Marc, ciao, Marc. Windschatten, Windschatten, Windschatten. Ah ja, nutz aus. Mario Kart ist das, Mario Kart. Oh. Ciao, ihr Loser! Aber nicht, das ist Bau. Jungs, ich merke, Konzentration lässt nach. Konzentration lässt nach. Raus! Jawohl. Aber gell, was seid ihr, Mann? Ich sehe euch nicht. Für die anderen, die sich angemeldet haben, reserviert haben, sobald die Runde vorbei ist, switchen wir durch. Also einfach Jungs und Mädels bereit sein. Einfach als Info für euch. Ah, mein Tor. Okay, da ist gelootet, Ah, da jetzt. ist gelootet. Okay, gut. Aufpassen. Gehen wir in eine andere Zone rein, Jungs. Gehen wir schnell in die andere Zone. Aber lauf. Aber ohne Auto. Ohne Auto, okay. Wo ist sie denn? Ah, die ist eh grad da. Perfekt. Migi, immer, immer, voll. Erich kennt nur ein Gas. Der Erich kennt nur ein Gas. Nämlich Weitervisierung jetzt, ah? Jetzt ist es ein bisschen schwierig. Standgas. Wer braucht da AKM? Nein, Nein, brauche ich nicht. Rip in, ein bisschen Anstand, ein bisschen Anstand. Aber ich weiss, wer du meinst, es ist der Echo. We are family. I've been looking for freedom. I've been looking so long. Wo laufen wir eigentlich durch? Da geht's durch. Oh shit, wir müssen den Berg irgendwie umkreisen. Hä? Da, bei mir, bei mir, bei mir, bei mir, bei mir, bei mir, bei mir. Was machst du dort? Ja, da, bin auf dem Berg. Hä? Wie? Na nun laufen wir da rum. Ja, Ja, wo ich bin. das ist so ein Aufgang. Wir laufen die andere Seite durch. Easy, ich bin bald da. Der Rippin. An der Grenze, Rippin. Ich hab mich verloren, Nani! Killing me softly with this song, telling my whole life. Ja. Echo, du musst die Karte schmecken und kennen. Ja, Mann. Nach 2 Minuten gamen. Ja. Eigentlich. So wie ich. Ja. Jawohl, Rippin. Sehr gut. Ist noch Glück Sehr gewesen, gut. dass Das ich sind gestern Top 10 durchgekommen Dudes. Top 10 Dudes, die sich leicht einmal an der Grenze bewegen, aber trotzdem wieder zurückkommen ins Normale. Gerade so. Gerade so. Wo? Ja, gar nicht. Ich höre auch nichts. Ja, ich höre schon, ich höre schon. Gehen weg, die gehen weg. Oh, Mami, Papi, Schwester, bin da. Dun, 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 dun. Leben noch 30, hä? 26, 26 Kills. Déjà-vu, Déjà-vu. Oh. Sind wir da nicht vorher schon gewesen? Rippin, genau, du sagst es. Ah, Genau, ich du weiß, sagst es. Nein, Ich ich bin sag, fast gehen wir alles dort rein. alles fast gleich. Gabriel, Gruß Seebach! Gruß Seebach! Extra für dich, Gabriel. Ja, der Gabriel will. Hat jemand noch so Gabriel für dich, extra für Seebach. Visier, nein, habe ich vorher weg. Bah! Top 10 für Das war's. Seebach. Ich höre Top 10! 240 sind die, Backhand. aber ich sehe die nicht. Ja, ungefähr, ja. Auf dem Hügel oben. Wo? 240 auf dem Hügel oben. Ich höre es nur. Wir schauen. Egal, Nicht. der rennt doch einfach mal den Hügel drauf ab. Ja. Da muss man aufpassen, gell? Liegt Ja, da das ist schon die Mitte ein Squad vom da, ja. Kreis. Jawohl, Rippin. Top 10 Dude, der Seebach. Top 10 Dude, der Gabriel. Holy shit, was ist los? Ich kann nicht mehr normal Ja, reden. dazu machen. Ich bin zu gehypt! Ja, nein. Zu gehypt für das Game! Weil ich nur noch ba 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 machen werde. Statt- Sicher mal in den zweiten Stock kommen. Ja, die sind dort, 255. Sind, 255, drei. okay, gut. Jungs, wir müssen die Tür wieder zumachen, sonst kann da jeder Strassenpenner rein. Ah, jetzt komme ich nicht da durch. Ist der Echo am Schiessen? Ich glaub's. Ich glaube ja. Aber die haben mich nicht gesehen. Gut. Ja. Also ich sehe die auch nicht. Irgendwie. Aber sie haben dich gehört. Siehst du von da einen? Wo? Zahlen, mit Zahlen reden. Zahlen schaffen, Jungs. 245. Ich habe gesagt. 245. Auf dem Berg 45. oben. 45. Okay, ich sehe es gerade nicht von da. Ah, Jetzt da. sehe ich's. 250 und 245. 245. Zwei. Ah, ich sehe Einer einen. unter dem Baum. Buggy hinter uns, auf 105. Scheiße, ich triff nicht. Ah, dort ist gerade ein Squad gestorben. 245. Das ist Cardio. Ah, du hast sie fast. Das gefällt mir. Erik, Das sind die Leute, die ich drin haben will. Nicht erschrecken. Oh, Das sind die Leute. Swiss Angry Noobs. Oh, Swiss Ja, Angry wir Noobs sind ist wieder ganz da. Hä? cool, wir sind nicht so weit Hä? weg. Jungs, für die Swiss Angry Noobs mache ich extra. Extra. Eine dreifache Top 10. Top 10 Backhand. Und die macht nicht ich, Swiss Angry Noobs. Die macht nicht ich, sondern die macht der Reporter Erich für euch. Ich schalte raus zum Reporter Erich. Jawohl, Reporter Erich direkt von der Straße von Zürich. Direkt von der Langstrasse. Die Menge tobt. Die Menge tobt. Für die kommenden drei Top 10 Backhands für Swiss Angry Noobs. Oh, Bah! ich weiß nicht wo. Bah! Vor uns. Bah! Top fucking 10. Top fucking 10. Ich gebe zurück ins Studio. Danke dir, Reporter Erich von der Langstrasse in Zürich. Ich danke Ihnen vielmals für die wichtige Message, die Sie weitergegeben haben. Schon gut, schon gut. Ganz cool. Und ich gebe ab. Es ist ein Game. So, Südost oder so. Ja, bei mir kommt Oh, Alter, ich werde langsam heiser. Ich werde langsam heiser. Ich spür's kommen. Ich spür's kommen. Ich spür's kommen. Ich werde heiser, Jungs. Das geht nicht. Das dritte sind sie auf dem Berg. Das dritte. Ich gehe in die Zone, ich gehe in die Zone, ich gehe in die Zone. Aufpassen, aufpassen. Und an alle im Chat, es gibt nur eins. Es gibt nur eins. #ErichforPresident. #ErichforPresident. Ich denke, du willst woanders rein sein. Oh Gott. Im Chat wird wieder rumperverselt. Ah, schön. Ja, er hat es mir schon gedacht. Ich hab's mir schon gedacht. Ah, Wo sind jetzt die auf dem Berg? Nicht mehr dort, hä? Ja, ich weiß, Sind wir immer noch dort? Ja, die ich sind weiß, sehr ich keine Ahnung, wo jemand ist. Oh, was ist da hinten? Vor mir ein Squad, vor mir ein Squad. Bei 145 ist Ding, ein Loot Package. Cocolada, Cocolada, Cocolada. Top 10 to that. Ja, Bah! Top Gerade 10 ein Backhand Squad für vor das. mir. Ein Top 10 Backhand für das. Oberst, oberst. Achtung, Erich, vor dir. Vor dir, Oh, Erich. wow. Zahlen. Zahlen. Zweimal gekittet, zweimal gekittet. Er ist gerade vor dir, auf 60. Auf Irgendwo. 60. Er ist gerade hinter dem Hügel verschwunden, ich sehe ihn nicht mehr. Ha! Der holt sich der Papa Erich. Er ist hinter den Bäumen, er ist unter den Bäumen. Der Papa Erich holt sich den. Hinter den Bäumen. Es sind zwei, gell, Erich? Aufpassen. Hinter den Bäumen. Ah! Adieu! Erich. Adieu! Adieu! Es wird immer noch geschossen. Sarge Gadio, danke für den Follow. Top! Wer hat Munition? 10 Kein, ich kann nicht- Dude, Mann! Scheiße. Ich kann. Was? Oh Gott, ich seh den Birke schon wieder rumgrölen ohne Ende. Gehen wir zum Erich rüber. So, 30. Das sind wir eigentlich gut, Boa. Ich habe da einen huere guten Ja. Spot. Sehr gut. Ich habe da den Top 10 Spot of the Top 10 habe ich da gefunden. Hinter uns! Ich höre Ich komm. Schüsse, aber ich Sie weiß nicht, schiessen, komm wo. rauf, komm rauf. Hinten Wo? bei Ich uns ist einer. sehe es nicht, Noch- ich sehe es ja. nicht, ich sehe es nicht. Ich sehe nichts. Ah, da unten auf 330 kommt raufzusäckeln. Ba, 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 ba! Ba, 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 ba! Gut, Erich. Easy! Easy! Komm rauf, Echo, komm, schnell, schnell. Wenn deine Munition So. brauchst, musst du kommen. Da. Merci. Nur so. Da vor uns, da oben, da oben, da oben, da oben. Da oben. Ja, wir müssen schauen, dass wir weiter oben sind. 175. 175. Ja, komm, wir sind in der Zone, wir haben Zeit, wir haben Zeit. So, da schauen wir doch mal. Ne? Das sniped der Erich. Top 10 Sniping Backhands verteile. Top 10 Sniping Backhands. Oh, sehe zwei. Wo? Ah, eine. Schiessen auf mich, schiessen. Wo? Ja, Ich okay. weiss nicht wo. Er schießt aus dem Gebäude. Ah, unter 10, unter 10. Ah, auf. Aufpassen, aufpassen, aufpassen. Oh, da hinten, hinten. Ah! Da hinten. Unten bei 30, 35. 30, 25 jetzt. Ja, genau. Da! Schiessen, Mann. Da! Wieso? Ich zuerst. Immer ich zuerst. Jedes Mal. Schiessen. Jedes Mal. Gut. Zweiter. Nein, fünfte. Top 10, Jungs. Top Nein, ich 10. meine zweite Top 10. Top 10. Nur so heute Abend. Nur so. Aber ich habe jetzt auch noch eine schlechte Nachricht für euch. Ja. Platz wechseln, Ich gell? muss euch auswechseln. Warte, Ja, ist gut. ich lade zuerst mal die andere Party ein. Da machen wir doch noch mal ein bisschen Fahrstuhlmusik. Ah, herrlich. Herrlich, herrlich, herrlich. So, jetzt schauen wir mal. Wer heißt der da? So, schauen wir mal, ob wir die finden, ob die online sind. Also, Nummer 1 ist schon mal nicht online. Dann der. So. Nummer 2 ist auch nicht online. Oh Gott. Also, ich weiß nicht, was ist, aber die Leute fragen mich wochenlang, dass sie mit mir zocken dürfen oder zocken wollen, und dann sage ich ja, reservieren Platz und dann sind sie nicht da. Kinder, Kinder, Kinder. Kinder, Kinder, Das ist Kinder. keine Top 10 Community so, äh? Das ist kein Top 10. Warte mal. Psycho, Killerui, ich finde euch nicht online. Schreibt in den Chat, ob ihr online sind, damit ich euch einladen kann, weil sonst mache ich nochmal eine Runde mit den anderen Jungs. Ja, die sind alle nicht online. Die sind alle nicht online. Irgendwann muss ich so eine Bannungsliste machen, dass die Leute einfach nicht mehr kommen dürfen. Richtig böse. Richtig böse. Da tut der Erich Grenzen setzen. Da zieht der Erich eine Linie. Eine Linie. Drop. Als hätte er eine DP28 in beiden Händen. Und wir von links nach rechts. Da. Die ganze. 11:30 und erst zwei Runden gespielt. Ja. Wir sind natürlich lang ready gewesen. Das ist ja so. Also, die anderen sind jetzt wirklich nicht online. Finde ich ein bisschen schade. Da muss der Erich eine böse Message nachher schreiben. Da muss der Erich eine böse Message schreiben. Eine ganz böse. Da holt er aus. Gut. Da hol ich Das aus. ist nicht gut. Da hol ich aus, ich Da sag's euch. sagt er sicher wieder Löli. Hey, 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 hey. Also dort, wo ich herkomme, ist das eine derbe Beleidigung. Ah, so. Oh, scheiße. Also, der Birki hat vorher schon reserviert, das heißt, darum laden jetzt in die zweite Runde ein. Also, das heißt, in die. Ah, warte mal. Kannst du einladen? Ah, warte mal, ich habe da. Also, dann suche ich den jetzt gerade mal. Ey! Hey, Ey, Birki, Birki? was ist das? Bist du wach oder wie? Hä? Ja, Mann, jetzt bin ich wach. Hi! Was läuft mit Hey, dir, Birki? Am Abend der 11 Uhr und dann macht sie Mittagsschläfli. Oder wie? Ja, muss man. Top 10 Schlaf, Bruder. Top 10 Schlaf. Ah, also, warte, Das nennt man Vorbereitung. Ja. Voll, Mann. Ah, da, er ist online. Ah, ich habe die anderen zwei trotzdem gefunden. Ja, es ist Invite, schon online. Invite to Party. Ja, ich habe gerade die anderen gefunden. Und jetzt der Killer ruhig noch in die Party kommt. Das ist auch online, Hä, wenn du willst. Warte, ich habe jetzt aber die anderen gefunden, die sich schon angemeldet haben. Ich muss noch warten, bis sie in die Party kommen. Easy. Ah, immer ein Drama. Immer ein Drama. So sind Gamer. So sind Gamer. Killer Rui! Was heißt's bei mir, Erich? Was heißt's bei mir, Erich? Top 10 Top 10! Genau. Du, dein Kollege ist nicht online, der Psycho. Genau. Ja, aber wo ist er? Ich sehe ihn Nein, eben. der kommt nicht, hat er gesagt. Okay, Der Hase ist online. Also dann, ja, warte mal schnell. Killer, dann bist nur du in dem Fall. Ja, jetzt gerade nur ich. Okay, gut. Also, jetzt muss ich grad schauen. Wie machen wir das? Warte, Ich ich bin lade. gerade eins eben dran. Okay. Willst du das noch fertig machen? Bist du gerade am Anfang oder am Schluss? Ja, nein, 25 habe ich noch. 25. Das ist jetzt tricky. Das ist jetzt tricky. Ja, sonst machen dir gerade eins. Das dritte. Bist du sicher? Bist du sicher? Ja. Okay, easy. Easy. Also, dann machen. Ah, ihr macht es mir immer so schwierig. Ich hasse Leute austauschen. Ich hasse es. Ja, warte, oh, nein. Oh, shit. Warte, hast gerade gefahren. Gibt's, Ich nehme jetzt gerade hier. Gibt's einen, der freiwillig rausgeht? Ja, es ist vorbei gerade bei mir. Hab beigetreten. Ah, okay, gut. Also, dann nehme ich sicher mal den Birke rein. Den Killer nehme ich rein. Weil die reserviert haben. So, dann ist schwierig. Die Lia oder der Mark? Oh nein, der Echo ist ja auch noch. Oder, ah, ich weiß, wie ich es mache. Moment schnell. Ich nehme jetzt gerade noch den Haze rein. Ah. Ich nehme jetzt gerade noch schnell den Haze rein, weil dann kann ich gerade die ganze Gruppe wirklich mal auswechseln. Dann ist es wirklich fair. So, wo ist der Haze? Kann ihm Ja. zweimal. Ja, ich habe ihm zweimal eingeladen, aber er hat mir etwas geschrieben. Was hat er geschrieben? Er hat eben auch im Chat geschrieben. King Black! Hallo Pach Pach. Pach Pach. Pach Pach, gibt's da einen? Hey, es komm rein, komm rein. King, was heißt beim Erich? Was heißt beim Top Der 10 ist- Erich? Hä? Was? Es gibt nur zwei Wörter. Nur zwei. Hallo, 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 hallo. So, Hallo zusammen. Ciao, bro. Ich komm jetzt langsam nicht mehr raus. So, also. Also in dem Fall sind jetzt der Hayes, der Killer und der Birki dran. Ist das okay? Jawohl. Ist der okay? Cool. Sehr schön, Jawohl. sehr schön. Die anderen, ja, ich weiß Top nicht, 10. ich weiß nicht, ob ich in der Party bleiben will oder nicht. Ja, ich bleib mal drin. Einfach jeden Platz sichern, wo man kann. Jeden fucking Platz sichern, wo man kann. King Black, na, also für das müsste ich dich fast verbannen. Für das müsste ich dich fast verbannen vom Chat. Da bist jetzt. Du kannst es noch retten, du kannst es noch retten. Aber für das gut müssen jetzt die richtigen Wörter kommen. Ja. Zwei Runden. Ja. Drin bleiben ist immer schön, Schokolade, du sagst es. Du sagst es. Schokolade, irgendwann machen wir eine Session zusammen. Ist das ein Top 10 Deal? Ist das ein Top 10 Deal? Ja, wir geben uns Mühe, Also, ich lade ein. würde ich sagen. Ich lade ein, Moment schnell. If Team. Ey, dritte haben wir gemacht bis jetzt, ne? Ja, dritte und fünfte. Fünfte, ja. Gut. Also, dann schauen wir Du mal. weißt, Birki, du weißt. So, der Birke, dann der Hayes. Wo ist der Hayes? Da, der Killer Rui. Hey, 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 ein bisschen Anstand, gell? Ich komm Boss, wir könnten wieder mal Hey. Three-Man-Squad machen. Ah, können wir auch. Aber ich muss schnell etwas rauchen. Ja, hey, macht doch das, macht doch das, weil dann müssen wir nicht mit der Party bleiben, weil ihr kommt, glaub ich, eh nicht mehr dran. Intensiv hinziehen. Ihr kommt, glaub ich, eh nicht mehr dran. Eben, intensiv. Intensiv bis auf die Hirn. Und dann Gummibert. vergeht alles. Gummibert, oh. Du hast es erfasst. Das ist der Satz, das ist der Satz, was es ausmacht. Nein, er hat geschrieben, Top 10, alles andere ist Mario. Und da, nur so, nur so. Er hat das gesagt. So, und wenn ihr Jungs mit mir nicht Top 10 machen jetzt, leck ich quer über meinen 3 Wochen alten, dreiten Socken. Ich sag's euch. Minke. Also, alle andrücken. Aber das bitte noch vor der Kamera. Ja, logisch. Also, ja. Warte, ich brauche auch nochmal eine neue Einladung. Wer braucht die Einladung? Erich, ich brauche auch eine neue. Ich muss schnell Ah. Ich kann nicht andrücken. Okay, warte, ich lade alle nochmal ein. Ich bin drin, aber ich kann nicht Ja, easy, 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 easy. Du kannst immer beitreten. Der Birki, dann da und Ja. Im Beitrag. Heisst da. Also, Invite gesendet. Top 10, alles andere machen. Ist der Controller heute schon geworfen worden? Nein, Ripin, noch nicht. Ich hoffe, es passiert. Langsam wird es teuer. Was ist los? Die Controllers werden langsam teuer. Ich kann es langsam nicht mehr leisten. Für das kommen noch zu wenig Donations rein, dass ich mir jedes Wochenende zwei Alles Controller gut, alles sicher. verlumpen kann. Blue Gamer LP, Ja, Mann. Was heißt bei Erich? Was heißt bei Erich? Also Jungs, sind wir ready? Alle andrücken. Ja, Geht schon wieder nicht, aber Schiss. Warte, jetzt tritt ich schnell bei. Allein. Heiß, heiß, heiß. Heiß! Heiß. Das scheiß Game. Ich langsam das Gefühl, es liegt am Heiß und nicht am Game. Ja, voll. Du hast ja nicht einmal das gelbe Menü auf der linken Seite. Das ist gar nicht nett. Oh! Oh! Ich trinke ja Migros-Eistee. Migros-Eistee. Der beste Eistee von der Schweiz. So, jetzt. Hast es geschafft? Ah, sehr gut. Ja, voll. So, jetzt frage ich da alle nochmal: Was gibt's die Runde? Top! 10, Mann! Nur so! Nur so und nichts anderes. Ich drücke an, wenn ich könnte. Nein, ich kann nicht andrücken. Geil, okay. Ja. Ich muss nochmal raus. Gott, das Game! Das Game! Ich lade euch nochmal ein. Oh oh. Gott, ich glaube, das schaffen wir heute nicht mehr. Ich glaube wirklich, wir schaffen es heute nicht mehr. Hayes, wo ist der Hayes? Wo ist der Hayes? Da. Ah, Blue Gamer. Gerade jetzt gesehen. Nur so. Nur so. Hast du gesehen? Brian Nielsen. Cooles Profil. Da! Oh, Top ja. 10. Sehr schön. Top 10. Sehr schön. Nur so. Hey, Jawohl, geh da. wieso ist mein Menü nicht da? Ich habe kein Menü. Das habe ich aber vorhin auch nicht gehabt. Ah, jetzt, warte, warte, jetzt, alles gut, alles gut. Genau, musst mit P raus und dann wieder reinkommen, dann geht's. Nein, jetzt bin ich im Solo. Wieso bin ich jetzt im Solo? Oh Gott, das Game. Ich raste aus. Musst du wieder einladen. Ja, Mann, das ist vergessen. Also gut, ich gehe nochmal aus dem Game raus, so. Das war ich, Blue Gamer, du hast viel mehr Abos verdient. Danke für die Worte, Blue Gamer. Top 10 Dude. Top 10 Dude, Mann. Geile Sieg. Ich bin dran. Ich bin dran. Oh, gute Frage wird da im Chat gestellt. Wenn man jetzt Platz 1 macht, ist das Top 10 oder Top 1? Amar, ah, Top 10, subito molto bene. Top 10, Molto, molto. Molto bene. So. Oh Gott, das Game spinnt so krass, es ist unglaublich. Es ist unglaublich, wie das Game spinnt. Schon so. Wo wärst du rausgekommen? 20 Stutz, was willst du mit 20 Stutz? Nichts. Was? Wo hast du 20 Stutz gezahlt? Also ich habe in Euro gezahlt. 20 Euro habe ich gezahlt. Patrick, jawohl, das ist Top 10 Community. 5 Liter Eis auf der Seite, so gehört sich das. Hast So du schon gehört sich eingeladen, das. Erich? Nein, ich schicke jetzt gerne nochmal Einladungen. Play. So, also der Killerui ist noch drin, Birkeboy auch, der Hayes lade ich gerade ein. Da. So. Also, Birke, du bist noch drin, gell? Ey, aber Killer, du ja, auch. Ich kann nicht andrücken. Ich kann nicht Ja, andrücken. bin noch drin. Ah. Also, der Hayes ist drin. Hey, hey, in dem Game tut nichts, schau dir das mal an. Ich bin da. Einfach nichts. Ich kann nichts machen. Ja. Ja. Also, warte, ich mach's anders. Ich Warte. gang, Sonst lade ich euch mal ein. Ja, warte, also, ich gehe wieder raus. machen wir das so. Ich gehe jetzt mal ganz aus dem Game raus, ich schließe schnell. Da, quit, so. Das Problem wird gelöst. Bro, alle mal aus. Brian Nielsen. Ah, sehr gut. Ciao bello. Ja, genau. Scheiß auf Ausgang, lieber Top 10 am Monaco. Jawohl, Amma, so ist es. Was kann man schon vom Ausgang lernen? Nichts. Und beim Erich kommt man die neuesten News über, weil der Erich ist direkt auf der Straße in Zürich. Ich schalte direkt zum Reporter Erich. Jawohl, Reporter Erich da, Straße, Langstrasse Zürich, auf der Langstrasse von Zürich, da geht's ab, da steppt der Bär, da lebt die Jugend noch. Drum sage ich da dazu, Migros Eistee, der beste Eistee von der Schweiz. Also ich komme ins Game, warte schnell. Habe ich schon Einladung bekommen? Ah, scheiße, warte, ich komme keine Nachricht über. Moment schnell. Ja, ich habe Party eingeladen. Ja. Ja, weißt, bei mir poppen die Nachrichten nicht auf. Das müssen wir abstellen. Ja, okay. Und sonst werde ich immer vom Haze zugespammt. Genau, ja. Bestimmt nur von mir. Blue Gamer, danke für deine Worte. Hast so, du noch die Einladung? So, Kompliment freut man sich. Warte, ich bin gerade am Schauen. Ich bin gerade am Schauen. Nachricht. Ah, da. Sehr gut. Nein, das ist die Nachricht. Warte. Du nochmal. Warte. Nein, ich habe sie nicht. Ah, mal da. Jetzt. Just now. So. Jetzt bin ich gespannt. Jetzt bin ich gespannt. Wenn das tut. So. Wenn das tut. Wenn das tut. Also. Da. Ich Ich drück an. Oh, es tut! Killer! Killer! Ja, tipptopp. Ah! Ah! Endlich! Endlich, Mann! Top! Da juckt mir mein Pfeifeli aus der Hose. Hey. Echt! Gah! Erste Hürde wäre genommen. So Ja, du sagst wenn es. wir die nächste. Blue Gamer, danke. Danke vielmals. Sagen. Ja, ist das Ausrede? Nein. Also Birki, hast du gehört, am 4. Mai findet es vielleicht wirklich statt. Das heisst vielleicht? Ja, es ist noch nicht sicher. Ich habe heute wieder mit dem Reto geschrieben, es ist noch nicht sicher. Ah, der Reto, Alter. Was für ein Hammer. Das müssen wir ein inoffizielles machen. Ja, habe ich auch vorgeschlagen, aber er will die Sache einfach hinter sich bringen, so schnell wie möglich. Aber du hast doch mal ein Datum gesagt, oder? 4. Mai. Am 4. Mai, okay. Ja. Das ist fix, oder was? Ja, nein, eben nicht, aber wahrscheinlich, es kann gut sein, dass es dann ist. Es kann gut sein, dass es dann ist. Okay. Könnt ihr das auch streamen, das Battle? Oder? Ja, voll. Ah, easy. So, also. Datum ist sicher, dass ich komme, mit meiner Mutter. Wo wollt ihr her? Also, warte, ich suche gerade. Millibase, ja. Wo ist Millibase? Hey, was? Ja. Wo ist Millibase? Ich glaube, Ja, markiert. Ich hab gemeint Hacienda del Patron, hier ist doch. Also gut, gehen wir dort. Gehen wir dort. Heide. Patron. Heide. Simon Steyer, Simon. Oh, jetzt hab ich fast den ganzen Namen noch gesagt. Hallo. Ja, hallo, ich bin da. Hallo. Hallo aus dem Cockpit. Simon. Hallo. Ja, So, das Leben. 3, 2, 1. Ja. Rabauz! Oh nein. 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 Ja, der Killer ist ein bisschen weit hineingelandet, hä? Ja, Jetzt aber, ja. Aber fliegst schön über die Straße, dann findest du sicher ein Auto und dann kannst du zu uns kommen. Wow, Simon, keine Panik, ich sehe es jetzt auf Facebook. Ich Ja, sehe es jetzt ja. auch auf Facebook, Mann. Das ist ja da La Mili Base, gell? Oh shit, fast zu weit geflogen. Oh, da unten sind schon Geh drei. mal da ein bisschen links. Eins geworden ist dort. Ich gehe hier in das alte Haus. Das ist das so. Ah, traumhaft. Ui, ui, ui. Traumhaft bin ich auf dem Dach gelandet. So. Schnell! Schnell! Oh ja, scheiße, das mit dem Sockenschlecken habe ich vergessen, habe ich schon fast verdrängt. Stimmt ja. Stimmt ja. So, was haben wir da noch? Oh, Schussweste, sehr gut. Danke fürs Erinnern, Öpfeli. Danke fürs Erinnern, Öpfeli. Was findest du geil? Die abgesägte Schrotflinte. Ah, die wird als Pistole so quasi kannst nehmen, gell? Mhm. Ja, voll. Ich treffe allgemein mit der Shotgun einfach nichts. Nichts. Ja, das ist klar, aber trotzdem. Gestern habe ich noch einen Kill gemacht mit dem. Gestern habe ich wirklich nur Shotgun-Kills gemacht. So, ich laufe mal zum Killer. Aha, nein, der Killer ist ja 10.000 Kilometer weg. Ich laufe zum Haze hinterher. Wo ist denn der Birke wieder? Dort. Ein bisschen neben dir irgendwo. Der Haze hat wieder das Mikrofon so hure laut, dass man sich selber hört. Mega, Alter. Ja, gell, Erich, ist wie bei dir im Alter, da wirst du halt schwer hören. Da musst du aufdrehen. Ah, Bübli, werd du mal so alt wie ich bin. Dann können wir nochmal diskutieren. Dann können wir nochmal diskutieren. Wenn denn du schon wenn denn du schon so weit bist wie ich und auf der Seite vom WC so einen Griff brauchst, wo du dich heben kannst zum Absitzen, dann kannst du wieder mit mir reden. Dann kannst du wieder mit mir reden. Das stimmt, da gebe ich dir recht, So weit bin ich schon noch nicht. Eben. So. So ein Treffpunkt so irgendwie. Ich glaube, irgendwie haben wir das nicht so. Also ich bin jetzt beim Haze da. Okay. Wo wir langsam zu können, Okay, perfekt. Oh, da oben sind wir. Da. Oh, bah! Bei mir ist einer. Ah, God damn it! You fucking bitch. Ja, ich bin noch safe, ich bin noch safe. Er ist gerade bei den Stegen, geht immer auf und ab bei den Stegen. Bin immer noch safe. Oh oh. Oh oh. Oh, der Killer, Alter. Einfach über den Hoger. Ja, Musik, Kollege. Oh. Geil, Mann. Geil, Mann. SWAT-Einsatz hier. Jungs, zwei sind gerade da, zwei sind gerade da. Wenn wir einen holen könnt, heisst, wäre geil. Ach komm, da ist dann gerade einer irgendwo, gell? Da bei der Tür ist er. Bei der Tür. Geht dort rein. Da ist rauf. Gib ihm Okay. Deckung. Er ist da noch irgendwie. Oh nein, mich leck! Nein! Er war genau bei den Stegen gewesen. Also rauf, geht holen. Geht holen, die Drecksau. Ich geh rauf. Wow, wow. Ein Hundertstel ist gegangen. Ein fucking Hundertstel ist gegangen und ich bin weg. Er verreckt einfach nicht. Er verreckt einfach nicht. Der ist Sauhund, Mann. Ja, ich kann ihn. Sehr schön, sehr schön. Den Killer holen. Ah, shit. Jawohl, schön. Sehr gut. Ah, Teamwork. Der Sauhund. Teamwork. Äpfel, hör auf die Ruhe, Mann. Du machst Druck. Du machst Druck. Oh. Ich hab gesagt, Flinte, die abgesägte Flinte ist einfach Killer, Mann. Ja, die ist echt krass. Die muss ich mir auch mal zu Gemüte führen. Aber bis jetzt hat sie einfach nicht funktioniert. So. Irgendeiner ist in der Wand verbackt. Ja. Ich höre. Wer ist das? Der Killer? Ich weiß nicht. Was? Du bist in der Wand verbackt. Nein, fix nicht, oder? Moll. Ah, jetzt nicht mehr, jetzt laufst du nicht mehr. Ja, ich bin eben jetzt ins Game reingekommen. Ah. Ah, der Samir ist back. Skibidi Papa! Pum Pum! Und was heißt's noch? Samir, was heißt's noch? So, jetzt können wir da mal schön ausräumen. Hm? Schön. Oh, für den Personal. VSS. Alter, wieso ist das aus dem Bild? Für den Personal Coach. Das muss ich gleich ändern. Twitch Donation da. Eintauschen, das wird angefangen. Hä, nice, ist drin. Auf jeden Fall, Bo! Top 10 Coach. Top 10 Coach. Holen wir uns. Couch. Couch. Top 10 Couch. Jetzt noch angefangen. Nur so. Oh, M4. Hat jemand noch 556? Nope. Ja, Okay, 87 Schuss kann ich dir geben. perfekt, perfekt. Immer noch Black Screen. Easy, easy. Ich komme einfach rein, wenn du nicht da Sehr bist. gut. Oh, perfekt, danke dir vielmals. So, jetzt laden wir zuerst da mal noch. Ich höre dich rumlaufen, aber es Ja, dann bist Ja, du bist da unten schön, der Steg am Chillen. Samir, kann ich mich bewegen. da, ganz klar, Ja. ganz klar. Da! Nein! Nichts anderes. Irgendeine Bandage oder so. Jupp. So, dann nehmen wir da noch alles mit. Oh, kann will ich nicht. Sehr gut. Sehr gut. Die Weste nehmen wir gerade auch noch mit. Dann haben wir da wieder voll. Da ist noch abgesägte Schrotflinte, wer eine braucht. Ist für dich, Erik. Meinst du, soll ich sie nehmen? Soll ich es wagen? Soll ich es wagen? Gib ihm. Also komm, ich wage, ich wage. Ich wage, Mann. Oder jetzt mit dem den Arsch gekriegt. Also, Echt? Okay, dann muss sie Ja, gut voll. sein. Dann muss sie gut sein. Dann nehme ich sie. Dann nehme ich sie. Also So. ich geht die Pistolenspot, hä? Ja, voll. Ja, gell? So, hat jemand ein Visier für mich? Ein Vorix? Wahrscheinlich nicht, gell? Alle Arme. Ich suche Mal weiter. alle. Oh, warte mal. Oh, Alle Hartz IV. ich nehme die VSS, die da liegt. Ah nein, doch nicht. Sonst habe ich dir das Zweifach, wenn du willst. Also nur wenn du es nicht brauchst. Ich brauche es nicht. Easy, Schade. dann nehme ich. Perfekt, danke dir vielmals. Die tue ich nämlich schön auf meine M4. Ja, easy, aber... Ja, wir Schön auf meine M4. Jawohl, die Zonen sind perfekt. Ich hätte so gerne SKS. Mann. Ich habe noch eine. Wow. Willst Mit Visier 2. du? Nein, da. Kannst du haben. Warte, weil ich nehme eine andere Gun dann. Da, ich leg sie da Ich her. kann nur MP sonst noch. Da, ich leg sie da her. Bei mir. Wo bist du? Warte mal. Komm mal. Weil dann hole ich nämlich VSS da oben. Okay. Hast denn du noch Mund für die? Ja, warte, gib dir nachher grad schnell. Warte. Da, 762, da. So, irgendwo, jetzt hat etwa 9 mm, weil ich ja da gesehen, irgendwo rumliegen noch. Ich kann dir geben, sonst mehr Easy. 120 Stunden. Ja, perfekt. Moment, tausch! Wo bist denn du jetzt? Dort hinten. Ah, okay. Komm, komm. Also, ist 9er Muni. Was haben wir da noch? Das Stun Grenade nehmen wir auch noch mit. Yes. Ich muss schnell müssen testen. Ja, Stufe 3. Azir! Ach, Mm. oh, das ist Azir, du sagst es. Du sagst es. Schön hast du es erfasst. Das wärmt mein Herz. Das wärmt mein Herz. Nein, ja, das ist keine mehr. Nein, da liegen sie ja. Da. Braucht sonst noch irgendjemand Visier? Nein, ich brauche keins mehr. So, wir können uns da jetzt voll Zeit lassen. Wir sind wirklich mitten in der Zone. Okay. Ich bräuchte aber immer noch einen Helm. Ich ein Visier, Mann. Jetzt mal da rein. Vielleicht jetzt da noch etwas. Ah, da ist schon gelootet worden, glaube ich. Ah! Wer hat gesagt, braucht er? Erich. Ja. Mhm. Da hat Stufe 2 und bei mir. Ja, ich komme. Wenn ich den Weg finde, komme ich. Alter, kann der auch klettern oder kann er das nicht? Nein. So. Boah, geil, M416. So, ich bin auf dem Weg, Killer, ich bin auf dem Weg. Ich kann noch Stunden handeln. Ja. Ah, da, geil, perfekt. Danke dir, danke dir. So. Oh, was ist da noch gesehen? Oh, geil. Hm. Sind wir da jetzt schon fertig? Wahrscheinlich. Alles schon gelootet. Ich gehe mal auf 65 zu der grossen Halle dort. Komm mal mit. Easy. So. Habe ich dort gerade einen gesehen? Kann das sein? Ja, meine ich die ganze Zeit. Es ist ein Fahrzeug, ist dort. Aber ich glaube, es ist da gespawnt, das Auto. Scheißegal, ich gehe jetzt so rein. Der Erich geht jetzt da rein, eiskalt. Eiskalt. Die Flinte, Bro. Gun auf Automodus gestellt. Ja, da ist nichts mehr. Da ist nichts mehr. Oh, grün Töff. Töff. Oh, da hat es gerade zwei Autos. He? Oh, da ist einer. Da ist gerade einer runtergesprungen. Da oben drin ist einer. Pass auf, einer ist noch draußen da. Balkon, links. Ist unten. Lenke den ab, ich geh rauf. Ja, Eine Hanne. zwei drin, Bro. Eine Hanne. Der andere kommt. Ja, schau auf die Fenster, der kommt sicher jetzt um das Fenster. Er läuft da hinten. Bringen eine Granate. Achtung, Platz. Wo ist der Mann? Da oben, da oben. Ich sehe ihn nicht. Auto fährt da noch. Ja, der ist tot. Aber das Auto geht weg. Töff, Auto, alles kommt, Mann. Alles. Der hat M4. Alles. So geil. Hochbetrieb! Achtfach Visier ziehst du für jemanden. Oh, das nehme ich gerne. Ja, ich habe gerade auch eins mitgenommen. Oh, sogar ein Zweier hat's. So, langsam bin ich ausgerüstet. Ist der andere jetzt noch drin? Lebt der andere noch? Nein. Ich glaube nicht, nein. Ja, ich glaube nicht, hat nicht. Aha, nein, in dem Fall nicht, gut. In dem Fall nicht. Easy. Easy weggeholt. Er hat noch irgendwie Kurs noch nicht oder so. Oder gesehen irgendwie. Nein, ich habe keine. Sieht noch nicht. Ich habe nur noch ein Nachtwachtvisier, das ich nicht brauche. Okay, ja, das habe ich auch. Was hat denn der für eine Waffe noch gehabt? M4, glaube ich. M4. Das nehme ich. Grops. Gerps. Oh, ich habe wieder meine Grops. perfekte Waffe ausgerüstet. Welche? Welche? Teils uns mit. Teils uns mit. SKS 2. Ah. Ah. Lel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 e. Indianer, weißt Brüder, wo sind die? Sie sehen. Dun, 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 dun. Also ich sehe nichts auf Distanz. Da oben ist noch ein Auto auf 120, aber ich glaube, das habe ich schon dort gespawnt. Ah, dort sehe ich einen auf Südosten. Oben am Berg ist er gerade gesegelt vorher. Fuck, manchmal habe ich das Gefühl, man sieht ohne Visier mehr als mit. Südosten immer noch hinter dem Hügel dort, wo man gar nicht sieht. In der Nähe von der Zonengrenze. Oh, wir müssen eh segeln. Die Zone ist schon weit weg. Oder wir nehmen ein Auto. Ich sag ja noch Auto. Da, ich nehme einen Buggy. Links. Oder Jeep, da Jeep. Da ist am Sniper. Ja, der trifft doch eh nicht. Trifft doch eh nicht. Der schießt auf die Häuser dort hinten. E-Boote, E-Boote. So, kann jemand markieren? Ja, warte. So, es gibt eine schöne Offroad-Session gibt es jetzt. Eine schöne Offroad-Session. Das Auto ist richtig scheiße. Wieso? Ist hier voll offen, Mann. Easy. Das mache ich mit meinen Fahrskills wieder weg. Da, das ist das Auto. Also gut. Nehmen wir halt den Kifferbus. Ja, Mann. Kiffibus. Because I get high, because I get high, high. Na, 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 na. Because I get high. Ooh. Oh. Ooh. Na, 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 na. Because I get high. Ich hab nicht gesehen, Mann. Hast du mal da gestanden? Kennen wir, kennen wir. Eben, eben. Hat er auch Turbo? Ja, hat er. Boah, schieb, Mann, schieb! Schieb! Gib Gas! Gib ihm! Wir werden beschossen, wir werden beschossen! Oh, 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 oh! Sie kommen nicht? Ah nein. Habe noch einen gekittet. Habe noch einen gekittet. Sie sind draussen, eine liegt gerade dort. Aber ich glaube, ich habe verrutscht. Oh shit, ja. Fuck! Oh, Erich, komm mit. Ja, komm, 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 komm. Oh, das wird nicht, das wird nicht. Ah. Ja, mit diesen Socken musst du halt rechnen. Warte, warte, warte. Wir können immer noch in die Top 10 kommen. Der Birki kann es noch holen. Oh, Da! Fucking shit, Mann! Ein Platz! Ein Platz! Ein Platz, Mann! Eine! Eine! Ja, das darfst du aber nicht ziehen. Oh, nicht, Mann. Aber da muss der Erich das Versprechen einlösen. Da muss der Erich das Versprechen einlösen. Wenn ich überhaupt. Boah, komme ich überhaupt da runter? Ein bisschen anders Satz. Oh, jetzt habe ich Fusel an der Zunge. Ja. Traurige Szene, Mann. Ich schwöre. Ah. Es sind einfach grün gewesen an der Sohle. Grün? Echt? Sind scheiße. Aber ein grosser Fleck hat's, den hab ich gerne gesehen. Scheiße. Ja, Äpfeli, da hast du es. Da hast du es. Also Jungs, der Killer ist raus, aus irgendeinem Ich bin Grund. nicht mehr drin, ja. Kannst du joinen? Oder Ja. müssen wir dich einladen? Warte, lad Ich ein. mach joinen. Oh, da höre ich gerade eine Meldung. Eine Meldung vom Reporter Erich. Reporter Erich live auf der Straße. Nicht von Zürich, von Basel. Live von Basel auf der Straße. Die News vom Tag. Ich habe gar keine. Ehrlich gesagt habe ich keine News. Zu Basel gibt es keine News. Es tut mir leid, aber zu Basel gibt es keine News. Darum schaltet der Erich, der Reporter Erich, zurück ins Studio zum Erich. Also sind wir ready. Immer! Der Birke muss noch andrücken. Oder bist du wieder eingeschlafen? Nein, aber es passiert. Ah, Jetzt haben wir wieder das Game. Also warte, ich guck schnell den Titelbildschirm. Ich komm mal Easy, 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 easy. Gönn dir, gönn dir. Und der Marc schaut da wieder den Stream auf voller Lautstärke. Das Handy. Ja, ist nur das Handy. Dass ihr das immer hört. Ja, du hörst alles. Alles, ich höre das. Ja, nicht, ihr, nicht, ich nicht. nicht das Headset, ich höre das. Ich höre das so. Du weißt, Am Schnauz. im Schnauz. Da kriselt der Schnauz in der Mitte ein bisschen. Wenn ich das höre. Vibrationswellen. Ja. So ist es. Und jetzt, Balken. und jetzt frage ich den Reporter Erich nochmal, was es jetzt die Runde gibt. Jawohl, Reporter Erich garantiert. Der Reporter Erich auf der Straße von Zürich wieder. Auf der Straße von Zürich garantiert. Vom Erich im Studio. Erich, das geht dir live im Studio. Garantiert Top 10. Jawohl. Garantiert! Jawohl. Und nichts anderes. Ich gebe zurück zum Erich. Riss es, Erich. Riss es! Riss es! Danke dir, Erich. Der Top 10. Erich macht das. Garantiert. Top 10, jedes Game. Top 10, jede Runde. Top 10, jedes Leben. Also ihr wollt den mit 100 Liter, ihr habt 240 Liter daheim. Amir, Asir. 240 hat der Erich daheim. Ah, ich sag noch eins, jeder Schluck köstlicher als der andere. Jeder Schluck köstlicher als der andere, ganz klar. So, Genau, hier. also Jungs, das ist die letzte Runde, jetzt müssen wir es holen, gell? Ihr wisst es, ich setze jetzt ein bisschen Druck aus da. Ah, es ist schon wieder die letzte. Ja, du, hey, weißt du, ich bin nicht mehr 12. Ja. Ist mit dem 12 nicht besser? Ja, Ja, die heutigen schon. ja, die heutige ganz klar. Die heutigen schlafen gar nicht mehr. Ja, die sind nur am Fortnite, Tag und Nacht. Jeder, der das iPhone hat. So, ich habe markiert. Das muss es jetzt einfach werden. Sonst muss jeder von euch seinen eigenen Socken ablegen und mir ein Bild schicken. Wenn es nicht Top 10 wird. 3, 2, 1. Easy! Das müssen wir versprechen. Das ist jetzt einfach Tatsache, dass wir das machen müssen. Ihre Sache. Da fährt der Zug drüber. Da fährt der Zug drüber. Ich gehe zu dieser Baustelle da in der Mitte. Also nicht gerade da in der Nähe. Da hat's nur Bohrmaschinen. Das ist genau das, was ich brauche. Das ist genau das, was ich brauche. Hab nur Bohrmaschine hier, Mann. Eine Bohrmaschine, bro. Eine Bohrmaschine. Kann man da rauf? Oh, da kann man rauf. Traktor, Panzer. Da kann man rauf. Gregor Schmull. Du hast es erfasst. Du hast es erfasst. Ganz einfach. Top fucking 10! Ist jetzt echt ein Kran. Nur so. Ja, aber man kann da oben nichts machen. Oh. Okay. Nein. So geil, Alter. Ich bin ausgerutscht. Ich kann dir gerne noch meine Sicht von dem Video schicken, aber ich habe keine Lust drauf. Ja, Mann, schick, schick. Danke dir. Und Killer stratzt alles weg, schau, wie haschig er alles holt. Sonst die Bitzer, sonst die Bitzer. Unglaublich, da, das ist alles mir. Alles mir. Das ist einfach so, Alter. Jeder wird für sich. Okay. Oh. Nehme ich mit. Ah, scheiße, das kann ich nicht brauchen. Hast du schon gesagt. Nein! Er ist gerade weggenommen. Sack! Sack! Oh, der Hayes. Wo ist er? Nein! Ich gehe ihn retten. Ich hab keine Waffe! Ihr Pass Klauen. auf, er ist bei mir drin, hä? Aber er ist. Ja, es ist spät. Nein! Hayes! Kopf. Jetzt Ich verstehe das Game nicht mehr. Ich verstehe das Game nicht mehr. Jetzt bin ich einfach unter dem Boden. Was ist jetzt passiert? Ich bin runtergefallen. Ich hab keine Ahnung. Ich muss mich, glaub, in den Tod stürzen oder so. Das zählt nicht. Was zählt nicht? Die Runde meinst Ja, nein, das zählt nicht. Ja, man könnte schon runtergehen. Du? Ah, also gut. Die Runde zählt nicht, da mache ich Ausnahme. Da mache ich Ausnahme. Ah. That moment when Erich knew he fucked up. Gregory Schmull, du sagst es. Du sagst es. Geil, Mann. Yes! Ja! So. Sehr schön. Sehr schön. Sehr schön. So, letzte Runde jetzt. Schön Taktik, Jungs. Schön Taktik. Waffe schultern. Schultern. Zielen. Den Gegner schön ins Auge nehmen. So, subito blanco. Und dann pa! Pa! Brrra! Pa pa piu! Feng Tau! Pium! Da da! Pa! Nur so! Nur so! Also andrücken. Also ich bin noch in der Lobby. Ja. So, jetzt geht's ab. Jetzt nehme ich da nochmal einen Schluck vom selber gekühlten Migros-Eistee. Der beste Eistee von der Schweiz. Der Birki hat noch nichts gemacht. Sieben Schläfe. Ja, Marc. Stimmt dazu. Stimmt dazu. Kann man ja pumpen, Mann. Ich pumpe dich. Mario. Ho, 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 ho. So Jungs, jetzt ich würde sagen, wir gehen Chumacera. Chumacera. Schumacera. Chumacera. Schumacera. Bucareale. Schumacera, Mallorca. So, 3, 2, 1. Oh, das ist schon ein bisschen weiter. Gregory, danke. Migros schmeckt immer. Immer. Ich hoffe einfach, dort hat es etwas. Oh, einer fliegt schon voraus. Ein Squad ist das, glaube ich. Ja, genau, dort ist schön, Achtung. Ja. Einer ist noch weiter hinten. Oh, ich gehe zu dem schönen Block, der ist verdammt sympathisch. Da muss ich einfach schön widmen. Da mit bei diesen Container meinst du? Ja, genau. Einer kommt da nachher noch, andere Gegner. Ich bin voll scheiße gerät. Asir, ich weiß nicht, was das heisst. So, was habe ich da? Eine Machete. Oh, sehr gut. Bullshit. Ja, da hat es nicht viel, da hat es wirklich nicht viel. Weißt, und es liegt einfach so Munition rum mit keiner Waffe. Das macht keinen Sinn. Das macht keinen Sinn. So, dann das. Das nehmen wir auch noch mit. Oh. Das ist ja noch ein Rüebli. Oh. Oh. Ding, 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 ding. So, haben wir etwas Gescheites gefunden? M16. Nicht so wirklich. Oh, nice. Oh, ich habe gerade auch M16 gefunden. Jetzt fehlen nur noch die Visier. Ja. Das gibt's, glaube ich, in diesem Block nicht. Hey, jetzt red nicht so schlecht über das Game. Das Game will uns nur gut tun. Ja, nur Testserver. Eben, das Game will... Bluehole will uns nur gut tun. Ich meine, das sieht man an dem extrem guten Game. Wo jedes von meinen verdauten Maiskörnchen, die ich ab und zu rauspfluttere, ein besseres Game programmieren könnte. Dem sagt man Unreal. Ich frage mich echt, wieso sie nicht dieselbe Engine genommen haben, weil es ist ja eh gratis. Ja, sie haben ja, es ist ja Unreal Engine. Das? Echt? Engine. Ah, wieso sind die genommen, meinst du? Nein, ich hab gemeint, sie haben sie nicht genommen, ich hab gemeint, sie haben eine eigene gemacht. Doch, das ist Unreal. Echt? Wow, okay, das ist keine gute Werbung für die Unreal Engine. Haben sie sich ja richtig Mühe gemacht. Ja. Hey, wo gehen wir her? Jungs, sicher 2, 3 Wochen. Ich habe einen ganzen Bauernhof für mich und ich habe nur eine Pistole. So. Ah, du läufst den Wacht extra weg, damit du schneller bist, Heise. Ja, ich hab Pistole, weißt du. Ich klaue trotzdem alles weg. Das behalten wir, das behalten wir. Das heisst, ich komme schon gar nicht zu euch. Bei euch ist schon alles weg. Wo bist denn du? Bist du beim Fallschirmfliegen eingepennt, oder wie? Nordosten. Ah. Nein. Chipetas. Ah, du bist dort. Oh shit, du bist schon weit weg. Wieso? Aber ich sehe ein Auto. I see a car. So, jetzt bin ich wirklich gespannt. Das ist echt so schön. Ich muss da läuten. Läuten. Es da läuten. Da ist schon geläutet. Es gibt wieder ein lustiges Video. So, ich fahr mal zum Birke hindere und holen den weg. Thomas! Ah, servus! Servus, Thomas! Servus! Was heißt's, Thomas? Was heißt's beim Erich, Thomas? I'm on the way. I'm on the way. On the way. Ich bin ein Berliner. Uli der Schwert. Ganz klar. Ganz klar. Dann! Und nur so. Bitte einsteigen. Da. Kostet 6,40 Franken pro Meter. Der Jindu June ist gratis, Mann. Top 10 Uber-Driver unterwegs. Top 10 Uber-Driver. Jetzt geben wir noch Turbo. Dann nehmen wir den schönen Sprung. Bah! Peter, danke dir fürs Zuschauen. Mach's gut. Zeichne den Top 10 Uber Pen gut. Aus, da im PUBG. Was? Was ein Top 10 Uber-Driver auszeichnet? Ja, voll. Präzision. Nein, du 10-mal Uber. Immer und überall. Oh, was liegt da, was liegt da? Ach, scheiße, nicht. Uli, Pfeifeli, ich habe extra. Ich kontrolliere nochmal schnell. Ja, bei mir. Mal, es ist nach links gerichtet. Es ist nach links gerichtet. Ein Winchester hat's. Hier oben ist sie. Nein, unten. Was haben wir da noch nicht? Rein in der Küche. In the kitchen, my bro. Nein, das können wir nicht brauchen, das können wir auch nicht brauchen. Molotov, den nehmen wir. Ding, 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 ding. So. Ja, voll, merci. Ja, aber am richtigen Scheißort sind wir gelandet. Wieso? Wieso sagst du so etwas? Das stimmt doch gerne. Wir sind eigentlich schon nicht am ursprünglichen Ort, wo wir markiert haben. Suppressor? Ah gut, stimmt. Ja, ja, es stimmt schon. Aber Visier wären einfach geil, sonst ist es nicht einmal so schlimm. Schiss nehmen wir noch mit. Ja, das ist relativ. Ja, ich weiß. Ja, ich meine, die Top Guns habe ich jetzt auch nicht gerade. Das ist da noch. Also Muni. Wenn wir nicht brauchen, was ist da hinten? Oh, ein Vierfach. Geil. Das nehme ich doch. Da hinten hat es noch Häuser, sind wir dort schon gewesen, oder nicht? Dort hinten nicht, nein. Ja, gehen wir zu der Markierung. Da. Aber da gehe ich jetzt extra her, damit du nichts bekommst. Ha, ich bin aber schon vorgegangen. Ich kann dich auch abschiessen. Yeah! Ja, richtig. Ich habe eine Blendgranate, gell? Echt? Jetzt blendet! Nein! Na, fuck! Nur Pfeife! Jawohl! Ja, habe ich sie. Top 10 Uber-Driver. Meine Jawohl, jawohl! Aber nur ein richtiger Top 10 Uber-Driver hat den Kofferraum von Liste. Nur der richtige. Oh. Also da hat es auch nicht viel drin. Aber weißt du was, ich hol mir jetzt den Loot Drop. Komm schon. Werfen ab, werfen ab, werfen ab. Oder hat er ihn schon abgeworfen? Oder hat er ihn schon abgeworfen? Nein. Nein. Ja, Bullshit. So, wo kann man noch her? Laufen wir einfach da ein bisschen. Ja, wenn wir eben zu den Markierungen am besten. Dort Okay. ist stadtmässig Gut, und machen wir. gibt's recht viel Leute, Das ist die eine kleine Wanderung, aber das machen wir. Wieso? Was, wieso? Einfach so. Du musst einfach ein bisschen Mut fassen im Leben, Birki. Einfach ein bisschen Mut fassen. Es kommt alles gut. Es kommt alles gut. Ja, Coach, ja. Also, Couch heisst das, nicht Coach. Couch. Couch. Wenn's nicht gescheit sein. Da hat der Stadt geschossen, ein bisschen. Genau dort müssen wir her. Genau dort müssen wir her. Habe ich eigentlich keine... Oh mein Gott, auf Tommy Gun kann man nicht mal ein Visier tun. Was ist denn das für ein Rotz? Scheiße, das habe ich nicht gewusst. Oh! Oh! Die ist mir. Die ist mir. Das ist ein Solo, das ist für. Scar L. Da ist ein M16, falls einer eine braucht. Ich glaub, bei mir ist einer, Jungs. Ja, die nehme ich. Jungs, bei So. mir ist einer. Wo bist Schon. du? Wo bist du? Wo bist du? Dort, okay. Komm mal. Der ist noch weit hinten. Wieso bist denn du so weit hinten wieder? Keine Ahnung, wieso ihr schon weg seid. Also ja, nein, die neue Map ist gratis, aber du musst PUBG haben. Wenn du das Original PUBG nicht hast, kannst du es nicht gamen. Oh ja, ich hab gesehen, auf E Osten. Sind sie schon? Dort, nein, dort ist er auf 105, 105, sie gehen ins Auto rein. Einer ist down, einer ist down. Und es sind Gut, einer ist tot. Nein, falsche HG, Mann. So ein Mongo ich. Achtung, links! Links, links. Nein! Komm zurück. Scheiße, Mann. No, Achtung, mehr rechts, mehr rechts. Ja, ich weiß schon, ich weiß schon. Oh shit. Ah, schön. Keine Ahnung. Achtung, da ist nochmal einer, ein Sniper. Erik, der Chef, Mann. Ja, ich habe eigentlich nicht down genockt. Bin nicht ich gewesen. Ja. Egal. Wir sind da gewesen, das lang. Dafür klaue ich jetzt alles, was er hat. Macht nichts. Aber es ist noch einer da eigentlich, oder? Oh. Jetzt der dritte gewesen. Gerade Action hat's gegeben, ja. Sehr schön, so muss es sein. Dann gehen wir hier noch in die Kirche schauen. Sicher, dass es noch einen gehabt hat. Ja, ich habe gesehen, einer weglaufen. Und eben das dritte gewesen. Okay. Was geht, Mann? Hast du endlich was gefunden? Hast du endlich was gefunden? Achtung, da ist der Scheiße. Eben, gell. Wo? Scheiße. Jetzt steck ab, ja. Er ist oben, Achtung, lang nicht. Jets dort. Gerade raus. Hallo? Ich will da Granaten nehmen. Oh, sehr schön, sehr schön. Schön. Ich brenn wieder. Da voll am Flambieren. Ich brenn wieder. Es ist einfach. Ich wieder Dünnschiss, Mann. Dauer-Dünnschiss. Da ist nochmal ein Vierfach. Falls Ja, einer es gern. braucht, ja, ist in der Box drin. Ist in der Box drin. So, was haben wir da noch? Hat niemand Sniper, da ist Vorne. SSG Schalldämpfer. Nope, I don't have it. Schade. Ich habe nicht. Also ich verabschiede mich einmal. Hey, kein Thema. Danke dir fürs Mitzocken, gell? Schönen Abend. Bitte gerne geschehen. Macht auch Spaß. Sehr gut. Sehr gut. Schlaf gut, gell? Also, mach halt noch eine Top-10-Runde. Ganz klar, ganz klar. Ciao, mach's gut. Tschüss. In dem Fall. Salut. Gut. Tschüss. Sicher. So, Jungs, komm. Wir sagen, wenn ihr verschieben, oder? Nein. Das ist schon weg. Ich habe noch 762 am Muni, falls einer braucht. Was brauche ich jetzt gar? Braucht niemand 7 mm. Na gut, dann nimm's einfach mal mit. Ja. Nimm's einfach mal mit. So, wir sind in der Zone. Ja, sehr gut eigentlich. Ding, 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 ding. Jetzt ganz ehrlich, das Brutzeln nervt ein bisschen. Ich kann nicht immer on fire sein. Immerhin zieht es dir nicht noch Gesundheit ab, weißt du. Ja, am Anfang habe ich es eben gemeint, jetzt hast du Panik gehabt. So, sehen wir da etwas? Nope. Nicht, alles frei, alles easy. Ist ja fast schon ein bisschen langweilig. Fast schon ein bisschen langweilig, Mann. Also, ihr schlaft gut, Mann. Mach's gut. Danke dir fürs Zuschauen. Ja, nein, Und und Bah! Top 10. Nur so Ich und hab nicht drei. nichts anderes. Nur so. Und zum Erik ist schon ab, Mann. Das lebt. Was, ich bin schon ab. Ich bin noch da, ich bin noch da, ich bin noch da, ich bin noch da. Alles easy, keine Angst. Ihr seht eh meine Führspur, die ich am Boden hinterlasse. Ghost Ride. Ja. Ja, ich gehe zur grünen Markierung, so wie wir es gesagt haben am Anfang. Schön zur grünen Markierung. Genau das. Weisst du, ich halte mich noch an den Plan, den wir abmachen. Da haben wir grad, Fix! da haben wir grad noch ein Medikit. Nein, ich kann es nicht aufnehmen. Wieso nicht? Hm. Also, wieder aus dem Boden. So. Martin, ganz klar. Ganz klar und nur so. Top 10! Und nichts anderes. Aber die Zone kommt langsam im Fall. Also 30 Sekunden. Ja, Wenn nicht Zone- dann springen wir. Dann springen wir. Ja, ist besser springen. Auf der Base. Ab der Besen, du. Die Füße in die Hand nehmen, Jungs. Die Füße in die Hand nehmen. Ich hab Gott vor den Augen. Der Killer steht einfach rum. Oh nein. Warte auf euch. Schon am Segeln. Wir packen das, Jungs, ich weiss es. Oh, ich werd beschossen. Ich werd beschossen. Baller. Aber sie treffen nicht. Hahaha! Sie treffen nicht. So ein Loser. Komm, zeig dich. Ba, ba, Er ist auf ba, der Straße. ba, ba, ba. Oh, nice. Nice! Fünfmal hit ich ihn und er kommt der Kill über. Einmal. Und es auch ein paar Mal angehittet, Bro. Und deine Schüsse auch getroffen. Letztens haben wir Also meine haben nicht getroffen, das weiß Wer ich. weiss, vielleicht Meine sind es ganz sicher nicht gewesen. Ja, scheiße. Oh, also ich has Ah, Martin, jawohl! Wir müssen das So oder nicht? Ja, Mann, ja, Mann. Ganz klar, Martin, ganz klar. Genau. Oh, und ich werde verschossen. Wo? Oh, ich seh's. Auf Osten, auf Osten. Scheiße, die Zone kommt, jetzt muss ich ein bisschen Gas geben. Ich seh. Oh, sie schiessen auf mich. Wo genau? Zweimal kittet der andere. Oh, boom, boy! Super. Boom, boy! Boom, boy! Der andere, der heilt der andere wahrscheinlich auf 70 oder 75. Sehr schön gewesen, Erich. Sehr schön. Sie hätten mir eigentlich uhren locker können abschiessen. Schon wieder ein paar Mal. Achtung, da schaut wieder, da schaut wieder. Ja, der hat mich einfach. Ja, ist gewesen. Ist gewesen. David! Oh, ich kann schiessen mehr. Da ist noch einer. Da! Ba, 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 Mann! Nur so! Achtung, er schießt noch. Gang hinter den Stein. Wo ist der Killer? Bist du noch in der Zone? Ich komme. Sehr schön, Erich. Sehr schön. Randaliert. Aber irgendwo- Rasiert. Hab ich noch gesehen. Kastriert. Sehr schön. So. Ich hoffe, Jawohl, Mann. du hast gute Gans, Killer. Ja. Gregory! Ich muss mich schnell heilen. Willst du leben? Nein, ist gut, ich han. Scheiße Zone. Ja. Ich heile mich schnell, dann können wir gleich los. Gut. Wie weit ist sie? Ah, es geht, hä? Das könnten wir gleich schaffen. Ja, nicht so weit. Einfach gerade drauf zu. Oh, da wird geschossen. Ja, links. Links, ja. Nördlich. Hast du genau gesehen, wo? Nein, nicht genau. Ich weiss nicht. Ah, Alter, vor uns! Vor uns, vor uns! Ja. Genau hinter dem Stein. Okay. Ah, das sind sie, Oh, der sind sie selber gewesen. Oh wow, hat er sich selber umgebracht? Nein. Nein, irgendeiner ist schuld. Oh, okay, ich hör's noch, ich hör's noch. Da, eine säckelt. Ja, da, Rechts. Da im Auto. Er ist da hinter dem Auto. Ja. Ich glaub voll drauf. Komm doch von links und ich gehe von rechts. Ah, fuck, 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 fuck. Nein! Jawohl, ist er weg. Sehr schön. Fuck, hab ich veraimt, Mann. Hab ich veraimt, hey. Fucking shit. Oh, einer schießt auf mich! Ja, komm zurück, komm zurück. Hast du gesehen, von wo? Nein, nicht ganz. Es ist irgendwo richtig südlich, östlich, so südwestlich. Ist das ein Stein? Ja, Mann. Ja. Ich möchte einfach nichts erkennt. Das ist ein Stein. Einer ist bei der Hütte, ich habe ihn gesehen, Alter, 160. Okay. Fenster drin. Oh, das nehme ich. Weißt du was? Fuck off. So, und jetzt für dich noch Zusatz. Nein. Ist gerade dort beim Weißen Haus, wo die drei Kästchen sind. Da im Fenster ist er gewesen. So, komm, gehen wir da rum. Da in die Hütte. Ah nein, warte, Ja, besser, wir müssen weiter Zone, runter. Zone, Wir müssen weiter Zone. runter. Fuck, wir können nie. Oh, ich sehe einen noch, 65. 65. Schiesst nicht. Wo ist Ja, er? Der läuft, der ist hinter einem Heuhaufen. Der chillt dort. Ich sehe ihn nicht, Mann. Außerhalb von der Zone. Du hast, glaub ich, den Stein weggenommen. Ja. Der ist jetzt genau bei 50. Ah, da, ich sehe ihn. Oh, holy shit. Oh, fuck. Sniper. Ich habe keine Bandage mehr. Warte, ich leg dir her. Warte schnell. Da. Danke. Sie schiessen noch. Irgendeiner schiesst nicht. Ich will noch ein bisschen hinterher gehen. Ja. Okay. Geh ein bisschen weg. Die schleichen, die sie, das weiss. Ja, ist ganz klar. Oh, da siehst du überall. Wo? Ah, wow, holy Oh, shit! Holy mother... Im Fall, ja genau, da liegt er. Ja, super. Ah, was, Headshots sind einfach nichts wert in dem Game. Du kannst in den linken Zechen schiessen, es tut genau gleich weh. Ich sehe einen 65. Okay. 2, 65, 70. 4 so 4. Ich deck rechts. Also ich hoffe, dass ich decken kann. 17 Sekunden haben wir noch, 15, bis ich reise. Okay, gehen wir, komm. Ja, auf 65 sehe ich einen Säckler. Oh, ich werde beschossen. Ja, ist bei der Hütte. Ich werde beschossen. Ist bei der Hütte. 110. Innen. Jetzt läuft er weg. Innen rum. Dort oben auf dem Hügel, Erik. Ja, auch noch, ja. Mehr links, ja. Mehr links. Wo dort? Das ist Blutspritze. Ah, dort, ich sehe. Er ist jetzt am Boden. Einer ist Oh. down links. Weiter oben Ah, links, Erich. Er liegt. Ja. Ah, der ist tot. Mehr rechts, mehr rechts, mehr rechts. Schön, schön. Geschossen. Vier noch, Jungs. Vier. Jetzt sind wir Dir in zwei Arsch. und zwei andere. Sind sicher da hinter dem Hügel. Oh, ah. Oben ist Ja. ja. Das ist schön. Ja. Wo? Oh, da wirft es Granaten. Ich sehe einen. Nimm den Schau. Der andere ist allein. Gott verdammt sich. Alla, der- Andere Waffe, andere Waffe, andere Waffe. Oh. Boy. Boy. Da ist der zweite, der zweite. Nein, ich bin down, ich bin down. Er ist hinter dem Stein. Die Granate tut's schon. Er zielt auf dich, Achtung. Oh, boy! Da! ba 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 ba. Heita! Sehr schön, das ist Gaming. Was Rocker Platz 1? Was Rocker Platz 1, Mann? Da! Da, Mann! Top 10 Erich, jawohl! Top 10 Erich, Top 10 Community, Top 10 Teamplay, Mann! Da! Sehr schön. Das ist doch ein schöner Abschluss. So kann man doch den Abend abschließen, bevor es noch schlimmer wird. Sage, ah, Dankeschön. Ah, ja, Jungs. Der Eis gerade. Da nehme ich grad ein paar Schläge. Grad. Eistee. Ah, da muss ich grad der Frau anrufen, dass sie grad die schöne Unterwäsche heute anlegt. Das wird zelebriert. Das wird zelebriert. Sehr schön. Ah, sehr schön. Nur so. Nur so. Ja, gut, Jungs. Ich meine, was kann man da noch sagen? Gut. Fertig. Wir haben gut gespielt. Ja, Mann, voll gut. Gut. Voll gut. Voll Schön gut. gewesen, Jungs. Jawohl. Hey, Jungs, ich Oh, Mann. danke allen fürs Mitzocken, Zuschauen und so weiter, Mann. Ja. Und Ja, Mann. man sieht sich vielleicht nächste Woche am Wochenende bei eSports. Ja, Mann. Am Freitag. Am Freitag ist es, ja, am Freitag. Also wenn es ist. Ich gebe natürlich noch die News aus Facebook, wenn es dann ist. Ich bin einfach dort. Ja, du stehst einfach dort, egal was ist. Egal was ist. Gregory, penn gut, Mann. Was? Brian Du Nils. kommst mit? Jawohl. Ich weiss, du bist. Ja, der Birke muss zuerst noch Tickets kaufen, Mann. Ja, voll, ja. Frage bitte. Die werden dick. Hey, Birke, den kannst du bei mir kaufen. Du musst einfach donaten, ich gebe das dann. Ich mal das so gerne. Ah. Glaub mir, das wird dann nachher mehr wert, als ich denke. Ja, ich wisch mir noch meinen Arsch ab damit. Nein, also Jungs, hey. Ich danke euch, Alter. Macht's gut und immer dran denken: Das erste Bart. Top fucking 10. Immer. Absolut. Also Jungs, Schönen man sieht, Abend. hört und liest sich. He? Macht's gut, Jungs. Ciao. Ciao, ciao. Sally! Ciao, ciao. Ah. Nu. Wo ich wieder raus? So kann man den Abend abschließen. Das nennt der Top 10 Erich einen Top 10 Abschluss. Mit der besten Community, den besten Zuschauer und am besten Eistee von der Schweiz. Migros Eistee, der beste Eistee von der Schweiz. Ah, und oh, ich höre gerade, Reporter Erich hat wichtig, unbedingt was zu mitteilen. Oh, no! Die Leute gehen crazy auf der Zürcher Langstrasse. Chicken Dinner für den Erich. Es eskaliert, es rasiert, es wird massiert. Massiert, es wird massiert. Es geht ab, man sieht es da hinten, es geht ab, unglaublich, wie die Szene abgeht. Alle jubeln für den Erich. Yay! Ich gebe zurück zum Top 10 Spieler Erich. Danke dir, Reporter Erich. Danke vielmals. Das wärmt einem das Herz, dass auch auf der Straße der Erich erkannt wird und dass auch auf der Straße für den Erich gefeiert wird. Ich teile meine Freude mit euch und sage hiermit nochmal: Danke alle fürs Zuschauen. Danke an die Leute, die mitgamen und die pünktlich da gewesen sind. Pünktlich. Und man sieht sich. Top 10 Erich out.